Was is denn heit widder? Was war denn des jetzt widder? Was is denn jetzt widder gewesen? Hammer jetzt so weit, jetzt mache mer do emol zu. Jetzt mache mer des do emol zu. Mache mer Speicher. Ich weiß net, was. Geht jetzt widder? Bzzt. Kaputt. Hallo? Geht's? Hallo? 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 Macht bzzt. Keine Ahnung. Was war denn des jetzt widder? Test, Test, jo, geht bei mir. Lavo? Lavo is der Erste do. Also Twitch kriegt des aber als Erster mit. Siehst du des? Also, ja, jetzt kommen die widder. Bäcker! Ich wurd negativ auf den Corona-Sepp getestet. Bester Montag, Hashtag bester Birger. Corona-Sepp getestet. Was, Alter? Hashtag bester Montag, Hashtag bester Birger. Bester Montag. Herr Thomas Bahr, ich hab dein 20er schon gesehen. Merci. Flo, merci für dein Zehner. Leit! Stop it! Dann hammer irgendein Mitglied übersehen. Ich hab leider Gottes seinen Namen nimmer lesen können, weil bei mir OBS einfach widder mal abgekackt is und keine Sau weiß, warum. Flo! Brudi. Brudi! Bin halt 21. Alles Gute, Brudi! Und mein erster Gedanke so: erst mal in Birger mit Geld zu erscheißen. Das versteh ich nicht! Alles Gute zum Geburtstag, Flo! Wer is da? Anni! Ja, Birger, jetzt hab ich gemeint, du bist umgefallen. Du bist umgefallen, hahaha. Ich hab keine Ahnung, was das is, das hammer letztes Mal auch schon gehabt. Weißt, ich änder doch an dem Setup nix. Ich änder an die Einstellungen nix. Ich hab nix angelangt, auf einmal kackt mittendrin die Scheiße ab. Keine Ahnung. Es war einmal ein Livestream. Es war einmal ein Livestream. Und den hammer eingeschaltet, dann hat er einfach funktioniert und ich hab wieder ausgeschaltet. Das is mal was Neues. Das is mal was Neues. Ich kann leider Gottes heit, Herr Löffler, vergelt's Gott für den Zwickel. Psst, da war nix mehr. Birger, warum? Herr Löffler, vergelt's Gott für den Zwickel. Herr Bauer, vergelt's Gott für den 20er. Ich hab schon gesehen, hört's auf, mit den fetten Beträge umeinander zum Schmeißen. Dankeschön. Mister Killer, warum blink? BRRRT Kadett Killer und Kadett Wauze treten zum Dienst an. Das is ein guter Dienst, bester Dienst. Ersatzwindel is schon hergerichtet, FIR. Ah, ich weiß nicht, ob man heit eine Windel braucht. Natürlich auch. Wenn nochmal, wenn nochmal. Schönen Gruß auf Wauze sei Sister Chrissy. Das am Schluss hab ich jetzt nicht verstanden. Grüße an den Herrn Wauzi, Grüße an den Killer, merci dir. Schienfechter, grüß dich, Birger, schönen Gruß aus Österreich, Hashtag Babyelefant. Moment. Grüß Birger. Schönen Gruß aus Österreich, Hashtag Babyelefant. Schöne Grüße aus Niederbayern an unsere Lieblingsnachbarn, Hashtag Lieblingsnachbarn. Herr Gelbe Fee, der die DRRTS Gott nach all den Monden wieder die Gesicht schauen. Nach all den Monden. Schöner Kuchen. Was, schöner Kuchen? Was? Herr Gelbe Fee, manchmal hab ich den Eindruck, du bist permanent auf 3 Promille. Merci dir. Oh. Oh, Mister Padre, schön aufpasst. Ich hab jetzt offensichtlich ungewollt einen Instagram-Manager. Padre, stell dir vor, Padre. Padre regelt jetzt Instagram. Bei dem Meme hat's mich übrigens zerrissen. I am the Instagram manager now. Birger, wo ist du da denn? P Technik, die begeistert. HABEDRRT. Ich weiß nicht, wer immer das war. Ich kann heit leider keine Donations im Nachhinein anschauen. Mein Maika, habe die Ehre, nochmal, mach ich, schraube, schraube, dann. Psst, was los? Was los, Brudi, muss los! Ja, mein Maika, merci. Danke, Leit. Für OBS gab's ein Update. Das hab ich vorher grad runtergeladen, ja. Bei dem wohl mehrere Probleme haben, aber gefährliches Halbwissen meinerseits. Herr Blacksun, das is aber mehr Wissen, als ich hab. Ich hab wirklich 10 Minuten vorm Stream das Update gemacht für OBS, weil normal in der Regel ändert sich nicht viel. Hashtag bester Squad. Bester Squad! Wer immer das war, ich kann halt leider Gottes im Nachhinein keine Donations anschauen, weil mich Twitch ausgeloggt hat und ich einen Token brauch, um mich wieder einzuloggen, und ich hab kein Handy. Zumindest kein aktives, muss ich erst wieder aufladen. Auf einen geilen Stream, Jonas, vergelt's Gott für den Euro, Brudi. So, bis später, 3 Minuten hammer noch. Wer immer das is, merci. Ich kann leider nicht im Nachhinein schauen. Das tut mir ein bissel leid, natürlich. Und wenn's nicht vorgelesen wird, tut's umso mehr weh. Es tut mir so leid, es tut mir so leid, Brudi. So, wo hammer wir jetzt eigentlich? Warum wird da hinter mir eigentlich das Spiel angezeigt? Was is denn das eigentlich für ein Mist? Flixerflühl! Der Franzl hat heut Geburtstag, alles Gute an ihn. Wer immer der Franzl is, alles Gute, Brudi! Küss dein Bandscheiben! Den Absatz ganz unten. Warum? It's gone oder OMG, Stream hat Birger getötet, ihr Schweine. Stream 1, Birger 0. Ihr Schweine! Oh Gott, da hab ich 1996 schon drüber lachen müssen. Ja, always watching, Hashtag Pralinsquad, Liebesspendenaufruf für den Birger. Na, kein Liebesspendenaufruf für den Birger. It's enough! Right now! Hashtag Netty, hallo an Mossi, alles gut bei Arbeit gewesen. Oh Gott, fangt das jetzt wieder an. Han jetzt alle drei da. Han jetzt alle drei da. Han jetzt alle drei. Dann schmeiß ma heut mit kleinen Beträge rum. Herr tanzender Wolf. Ich hab letztens mein Kühlschrank ausgeleert. Ja, es tut mir leid, ich hab dein Senf jetzt nimmer. Merci für die 99. That's too much and you know it. Bürger mache BZZZT und Licht is aus, Raute Laggistraße. Merci, wer immer das war, Herr Schreiner, merci, das B in Birger steht für Biergamer. Nein, für Bro-Gamer. Selbstverständlich, vergelt's Gott für den Zwickel, Brudi. So, kommt, was kann, kommt wieder Transportfieber? Herr Dettis, weiß ich nicht, vielleicht am Mittwoch. DRRT und Grias vom Weiher. Oh, am Weiher, am Weiher mein Stream schauen. Schweinerei. Wie hat's da in der Gruppe mit fremde Leit dort? Gehört euch der Nocker die Arsch durch die nasse Badhosen so gewassert, dass ihr wisst, was heißt's! 200 Euro sogar nur. Herr Bauer, was? Was sagt er? Wieso? Nein, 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 don't do it. Nein, nein. Servus, Birger. Nein. Mir is aufgefallen, dass deine Jadel auf Apple Music leiser sin als die Standardlautstärke. Woaß net, ob das nur bei mir so is, wenn ich stream. Das weiß ich nicht. Das weiß ich tatsächlich nicht. Weiß ich nicht. Das ist auf alle Fälle die ein und dieselbe Datei. Im Hintergrund Pornos über AFE oder warum ist der Stream verreckt? Fuck it, I got caught! Caught in the Act. War übrigens eine sehr bekannte Boyband aus den 90ern. Moch heit en dicken Platt-Einschaltungszeichen. Mach mal! So, also ganz ehrlich, das mit der Aneinanderreihung, da hätt ich wieder früher drauf kommen müssen. Das nimmt kein Ende nicht. Das nimmt einfach kein Ende nicht. Leit, ab jetzt sind Donations lautlos, das ist kein Schlaganfall. Ist das okay? Ich hab mir, was soll denn das, aber das ist ja noch schlimmer wie normal. Was hab ich mir noch gedacht dabei? Hashtag Zero Stream. Ja, aber er geht jetzt, oder? Er funktioniert ja jetzt halt. Voll okay. Hashtag einedübeln. Das stimmt, nur Twitch-Chat. Was? Stimmt, da ist nur Twitch-Chat. Warte mal, da müssen wir mal schnell auf YouTube schauen, ob da alles geht. Und YouTube-Leit, hallo! Könnt ihr mir was schreiben? Huhu! Geht, aber was is denn heit wieder los, Mann? Ich krieg's Kotzen. Ich krieg's Kotzen mit der Scheiße, mit dieser Scheißbehinderten. Was ist das? YouTube Stream finished? Was? Geht doch, eh? Was ist das? Geht schon. Mir werden keine Viewer angezeigt, aber ist egal. Das glaub ich geht, oder? Warte mal, ich mach mal den Chat nei. Warte mal, ich mach mal den Chat nei auf. Warte, vielleicht müssen wir mal umschalten. Vielleicht lädt sich der Chat dann nei. Vielleicht haut's dann hin. Ich glaub, bei Restream hat sich der YouTube-Chat aufgehängt, jetzt gibt's nur noch einen Twitch-Chat. Tja. Herr Bauer! Moment! Herr Bauer, herzlich willkommen im Vollbier Squad, das ist der beste Squad. Ab in den Chat, habe dort, Herr Bauer, und übrigens habe dort an den letzten, der wo da auch noch mitgemembert hat. Den hab ich leider nicht gesehen. Tja, jetzt gibt's nur einen Twitch-Chat. Aber auf YouTube geht, oder? Ich glaub, YouTube geht. Only Twitch Stream dieses Mal. Nö, wenn's ein Pralinen-Squad gibt, gibt's dann auch für Mops präferierende. Was? I want depth. Ja, du gehörst auch zum Pralinen-Squad. Hilft ja jetzt eh nicht. So, wie tu ich jetzt den Dings-Chat her? Wie tu ich mir jetzt den YouTube-Chat her, damit ich wenigstens beides einigermaßen lesen kann? Raiden, daneben ist der Ganondorf, der und der vorne kann das ja. Jetzt nicht spoilern! Wehe, Leute, wehe, ihr spoilert's mich. Wehe, ihr spoilert's mich. So, jetzt pass auf. Wir können doch da Chat in neuem Fenster öffnen. Dann fahren wir den YouTube-Chat einfach da oben, dann kann ich zumindest ein paar Zeilen lesen. Das ist besser wie gar nichts, Kinder. Ja, besser wie gar nichts. Moment. So, geht. So, wir fangen jetzt einfach an. Drauf geschissen, haut sowieso schon wieder nix hin. Nix haut hin. So, zocken, Kinder. Zocken! Wir verrammen jetzt en Nemesis-Sepp. Und zwar so. Wir fahren ihm so ins Arschlöcher, Leute, dass er sagt: „Ah, ah, ah, leave me alone. Birger, don't do this to me.“ So, abgeschlossene Herausforderungen. Das ploppt übrigens jedes Mal auf, wenn ich mich einlogge. Und ich sehe aber gar nicht, was diese Konzeptgrafiken von irgendeinem Scheiß. Sollen wir uns die mal anschauen? Weiß auch nicht. Geile Fee! Carlos denkt sich bloß, Nemesis oder Nemesis nicht. Ja, aber actually not too bad. Ja, geile Fee, merci. So, gehen wir mal auf Boni. Gehen wir mal Herausforderungen, da sehen wir, was wir alles freigeschaltet haben. Ja, nicht einmal die Hälfte. Hashtag ProGamer! Konzeptgrafik. Oh, schön, die hab ich noch gar nicht gesehen. Schön. Ah. Konzeptgrafiken vom Carlos. Ja, immer noch das zweite Bändel, da schaut er ein wenig skeptisch. So, soll ich einzipfen, soll ich nicht einzipfen? Keine Ahnung, Alter. Un das rechts da, das kann sich dann, das ganz rechte Bildl da, das kann sich ja jeder selber ausdenken, wie das, weißt du schon. Was haben wir da? Oh. Oh. Mann, ich möcht auch so gern so zeichnen können. Kruzifix, was meinst, was das an Blut, Schweiß und Tränen erfordert, bis du sowas zeichnen kannst, Alter? Da kriegst du das Kotzen. Was haben wir da so? Ja, so Konzeptgrafiken von der Stadt. Ja. Oh, an die komische Rieselkugel, da können wir uns noch erinnern dran. Da können wir uns sauber dran erinnern, was da los ist. Jetzt, Moment einmal, jetzt muss ich meinen Chat da oben scrollen. Wieso haut denn das wieder nicht hin? Wieso haut denn das wieder nicht hin? Ich glaub, der Herr Bauer hat schon wieder Geld da lassen. Ja, seh ich schon richtig. So, geht jetzt wieder. Tu ein Bildl her. Tu ein Bildl her, jetzt werd ich ausflippen! Herr Bauer, vergelt's Gott für den Fünfer. Mach das Deppenviech fertig. Ich arbeite dran. So, wenn wir grad dabei sind, ganz ehrlich, Kampagne fortsetzen. Jetzt geht's los. Ja, jetzt tun wir gar nicht mehr lang umeinander und was? Rückfalle Bene. What? Mattel, du bist der Besoffener. Du besaufst doch. So, kurzer Blick ins Inventar. Wir haben 15 Schuss, wir haben, oh ja, wir haben ja letztes Mal die fette Deagle gefunden, die ist fett, die ist fett. Ich hab übrigens, ob man's glaubt oder nicht, ich hab seit 3 Tagen ziemlich viel Spaß mit Fallout 76. Ich habe dieses Spiel so gehasst. Aber seit dem Wastelanders Update, wer's Spiel schon hat, kann da mal wieder reinschauen. Kann was, kann was. Es ist immer noch Fallout 76 in a nutshell so ein bissl, also es hat schon seine Fails noch hier und da, aber es ist um Welten besser wie vor 2 Jahren. Ne? Deswegen muss ich mich ein bissl an die Steuerung jetzt da wieder gewohnen. Die 20 Stunden oder 15 Stunden Fallout, die steck ich dann doch nicht einfach so aus der Muscle Memory. Wir tun, was wir können. Merci, merci, merci an den, was? An den YouTube-Chat. So, wo haben wir? Das haut alles so hin. Was haben wir da? Was haben wir da? Wir müssen ja die, oh, Minengranaten, können wir die nicht zusammenfügen? Das ist natürlich nix. Das ist nix, eine Heilung, wir haben auch nur noch ein Heilspray. Ich weiß nicht, wie wir uns da verhalten sollen, am korrektesten. Wir haben 12 Granaten, ich hab nämlich das Gefühl, wir kommen bald zum Endboss. Da haben wir einen Haufen Schießpulver. Ja, die lassen wir jetzt einfach mal da drin, das hilft uns sowieso nicht. Das hilft uns sowieso. Schau, wie ich schon instinktiv auf Tab druck, wie ich schon instinktiv auf Tab druck, weil ich aus dem Menü raus möcht und es geht nicht. Krieg ich das Kotzen wieder. Krieg ich das jetzt wieder, check, was ich da zum tun hab, wieder. Wir kommen auf Karten, das war Tab Q, okay. So, was haben wir da alles? Was sind denn die Ausrufezeichen? Ich kenn mich nicht aus. Da liegt Heilung, das ist der Lift, glaub ich, wenn mich nicht alles täuscht. Und kommen wir mit da und da raus, das werden wir überprüfen. Kinder, das werden wir überprüfen. Oh ja, da kommt man raus. Gottes Willen, was ist denn das? Oh je, oh je. Also, die haben mal die ganz normale Pistole hier. So, was ist jetzt da? Oh nein. Oh nein. Was ist dein Problem? Hey, Chekhov, warum schaust, what is your problem? Okay, okay, okay. Haben wir mit dir ein Messer? Nein. Möchtest du wetten, dass die aufstehen? Nein, auch nicht. Okay. I must admit, I respect your tenacity. But I'm afraid our games end here. You think this is over? Jetzt sind wir 1 Minute da! Und dann macht sofort Psst! Und es ist stockfinster! Ich krieg's Kotzen, wenn jetzt der Nemedepp daherkommt! Was ist das? Kann ich. Ah! What? What is your problem, sir? Can you please lay down? No? What the fuck are you? Was ist denn mit dem? What? Ist das wieder so ein „Ich lebe forever“ Spack, oder was? Du Arschloch, du Grindechs! Hau ab! Ja, renn ein wenig im Kreis umeinander, du Trottel! Ja, der volle Lift. Fährst vielleicht ein wenig schneller? Ha, du Depp! Alter, ich glaub, ist das wieder so ein Viech, das unendlich lang lebt. Seh ich das korrekt? So, was soll ich eigentlich tun? Ich weiß nicht, was ich tun soll! Ah, oh. Give this to me. Give this to me. Muss ich da was richten? Oh Gott, ich muss Sicherungen suchen. Jetzt warte mal, können wir da mal rundum schauen? Lorten wird aber das. Kann das Ding aber hoffentlich noch net. Ah! Oh Gott, jetzt stop it! What are you doing? Go away! Ah! Kruzifix, Mann! Kriegst du Pumpgun to your face, Brudi. In Arsch kriegst du sei. In Arsch kriegst du sei! Mei Kruzifix muss jetzt da. Muss jetzt da finster sei! Ich möcht Lift fahren! Wo is denn die Steuerung? Hallo? Mein Gott, die Klang jetzt schon wieder. Mein Kruzifix, überall wo ich hingeh, geht's Zeig kaputt! Herzenbrunner, servus Birger, wollt schon lang mal fragen, was dein Lieblingsfressen ist. LG aus Oberbayern, mein Lieblingsessen ist definitiv ein Schweinersel. Schon wieder so ein Betonzombie. Bleib liegen, du Spack. Nachladen. So. Oh, a dead end. No, wait. What? Was dead end? No, wait. Wie no, wait? Versteh nicht. Ah, da ist, look at this. Ah, da kommen Leute ab. Versteh schon, versteh schon. Wer immer da grad mit Geld geworfen hat, ich hab nur halbscharig im Augenwinkel hab ich's gesehen, merci. Ich kann leider nicht im Nachhinein schauen. Warte mal, können wir das mitnehmen? Nein, wir brauchen ja Platz für die Sicherungen. Okay, tu mich runterfahren. Runterfahren. Mann, Fallout war so schön entspannt die ganze Zeit. Jetzt kommt wieder so ein Scheiß da. Ich mag nicht. Ich mag einfach nicht. Überall geht der Lift bloß nicht da, wo ich hin muss. Ist eh klar. Freilich kannst du mitfahren. Brumm, brumm, Motherfucker. Warte, zieh ich mir an der Pipp, damit nichts passiert. Lass mich ran, da kommt jetzt einer neben mir, Sepp Depp, und ich darf da in der Gichtelscheiße da umeinander rennen. Zum Kotzen. Gib mal ein Pistolenmun her. Gib mal her jetzt. So, jetzt lass mich einmal luren da. Jetzt lassen Sie mich einmal luren da in Ruhe. Ah, nicht gut. Nicht gut, nein, nein. Herr Assenbrunner? Oh, okay, okay, okay. Jetzt, Moment einmal. Herr Assenbrunner, vergelt's Gott für das, was wahrscheinlich gleich angezeigt wird. Hört's jetzt einmal auf! Kein K-Pop-Lover, Grüße aus Österreich auch noch. Fix Mario, alle stehen. Stop it! Stop it! Please stop it! Stop it! Stop it! Merci. Seriously, merci. Das sind lauter neue Namen, die mit 10 Namen anschmeißen, und das passt mir gar nicht. Das passt mir gar nicht! Aber merci. To your heart, Brudi. So, jetzt müssen wir erst einmal, nehmen wir mal ein grünes Kraut mit. Ja, ist das was? Ja, das ist was. Dann, was wir jetzt tun, wir speichern jetzt. Wir speichern jetzt, weil wenn ich den Scheißdreck dann nochmal machen muss, muss ich leider kotzen. So, die Frage ist, was wir mit diesem Arschloch da drin jetzt tun. Hörst auf jetzt, Herr Geibiffi. Du möchtest nicht hier entspannen, dann ist es ganz entspannen. So, jetzt schauen wir mal, ob den da drin die Diegel. Ah! Da war ich kurz unentschlossen. Alter, nicht mal die interessieren, oder was? Hat denn den, bist jetzt weg, ist jetzt eine Ruhe. Diegel regelt, Alter. Brudi, Diegel regelt. So, servus. Brauchen wir immer noch Sicherungen? Ich sehe keine Sicherungen. Sieht da irgendjemand Sicherungen? Der Crosspot! Vergelt's Gott für den Euro, Brudi! So, der Assenbrunner, da noch mehr Fünfer, jetzt kennst mir. Herr Assenbrunner, könnten Sie bitte aufhören mit dem Krampf? Merci dir, Alter. Vielen, vielen lieben Dank an euch alle einmal an der Stelle. Ja, muss auch mal gesagt werden. Holy shit, nein, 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 nein! Alter! Ja, Kenny. Na, was tust denn? Er fliegt davon mit der kleinen Fleischknödel, aber ich. Nimm die Sicherung jetzt und hau ab! Grum in Allfire! Irgendwo muss noch eine sein. Eine Sicherung gibt's noch. Kann's ja nicht recht weit gehen, Alter. Ah! Magnum to your face! Was is da? Schießpulver. Ja, des kenne mer aktuell aber nimmi. Wer rotzt denn da im Eck so greislig umenand? Ich hör's doch ganz genau. Wie kummt ma da hinten rein? Auffi, uff d'Loatern. Okay. Ich hör scho, ich hör's scho, ich hör's scho. Ich hör die scho trapsen. Scheiß Drecksgichtelviech. Wo kann des da noch so e Sicherung sei? Hab ich da Treppen, hab ich eine übersehn, möcht ich sagen. Sieh, ich weiß net. Sieh, ich weiß net. Gehn mer nochmal durch. Da kenn ich nix. Na ja, okay, vielleicht. Na, wo? Na, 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 na. Ja, die müssen mer weg tun. Ja, ja, is scho recht. Auf Wiederschauen. Auf Wiederschauen. Herau! Birger, hast doch keine iMask Pro für den professionellen? Für günstige 99,99? Na, hab ich leider noch net. Merci dir, Alter. Den fahren mer mal wieder runner. Ja, für den Lift haben mer die Sicherungen braucht, gell? Dann hab ich doch mit Sicherheit da irgendwo eine übersehn, weil recht viel Platz gibt's da herin nimmer. Wo hab ich noch eine übersehn hier? Wo han meine Pro-Gamer, die mir wieder alles spoilern, wo's Zeig is? Was is denn mit dem Granatwerfer to your face? Also ich bin ja immer noch der Meinung, dass Deagle to your face is ganz nett, aber Granatwerfer to your face. Für meine guten Freunde. Oh, bist du immun gefunden? Den nehmen mer mit. Brudi, komm, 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 alles bra. Herr K-Pop, für den Park Jimin. Birger, kennst du BTS? Wenn du was vielleicht ausschreibst, dann vielleicht ja. Was heißt BTS? Ich weiß net. Ich weiß net, was BTS heißt. Das tut mir fast schon ein wenig leid. Beat the Salad, glaub ich, heißt's. Bin mir aber net ganz sicher. Sind mer da vorher aufgefahren? Da kann man net auffahren, gell? Warum kann man da net auffahren? Man muss doch da irgendwie auffahren können. Das is doch, the cake is a lie, oder? Man muss doch, da oben is doch mit Sicherheit die letzte Ding. Schießpulver, Schießpulver, bim, bim, bim. Tja. Brudi, keine Ahnung. Überwachungsraum. Sicherungskasten. Liftschalter, Liftschalter. Da hinten is e Loater. Ich glaub, die haben mer noch net gesehen. Jetzt pass mal auf. Warte mal, da drehen mer uns jetzt einmal um. Ja, die Loater da. Die Loater da brauch ich. Wer hat da mit Geld geschmissen? Wer hat da mit Geld geschmissen? Das war ein neues Mitglied, hab ich das richtig gesehen? Ich seh leider seinen Namen net, aber warte mal. Ab in den Chat, habe dir bester Squad, vergelt's Gott für die Mitgliedschaft, Alter. So, jetzt chill mal. Damit mein ich beruhig dich, net unseren Spielprotagonisten. Da kommt man net irgendwo durch. Ja, geil, wie viel gute Freunde ballert man uns ins Nüsschen. Und die Special-Freunde, die ballert man uns ins Nüsschen. Who knows? So, jetzt gehen mer da nochmal durch den Schlitz durch. That's what she said! Entschuldigung, Entschuldigung. Rest in peace, Mr. Headphone User. So, klar, du sollst das Ding aufklauen. Ja, das is schon mehr etwas. Was haben mer da? Ein Schuss zusammen. Na, da tut man ja so Artworks freischalten und dann Scheiß. Jetzt gehen mer mal rauf. Schauen mer mal, was da so geboten is. Da was geboten. Ah ja, da, I see. I see, I see. I see. I see. Da is auch die Regelung für den Lift und dann kommt man auch da auf die andere Seite rein. Siehst das? Man muss ja nur zwei, drei Mal im Kreis laufen, dann geht da was. Jetzt geht du Nuss, du. Ha? Lavo! Prost auf Anjas erste eigene Wohnung. Prost auf Anjas erste eigene Wohnung. GZ. So, jetzt gehen mer da oben, dann passiert garantiert wieder irgendein Scheißdreck. Bin ich mir doch sicher, oder? Spätestens wenn ich zurückkomm, kommt da irgendein Hurensohn raus. Ich hör doch schon schnoddern! Hey, du Arschloch, was? Ja, ja, klar. Ja, hallo! Das sind aber viel. Nimm die Sicherung. Ah! Ich kann die Sicherung nicht nehmen, warum? Ja, da müssen mer die Heilung micken, aber dann hab ich ach keine Heilung mehr. Ich bin gefickt! Boah, leck, haben die zwei Schuss jetzt alle Zombies wegrasiert. Not bad. Da hinten grunzt was in dem weißen Ding drin. Ich weiß genau, was es ist. Ich hör's doch. Schau hie! Was da alles liegen dät! Leit, mir müssen nochmal zurück, also. Müssen mer nochmal zurück, also müssen mer zwei Sicherungen. Ja, das war so klar, Alter. Das war so klar, Alter. Komm raus, Fleischknädel. Ja, für die hab ich ein Special geschenkt. Mach's Maul auf, komm. Ja. Spackenvieh, Spackenvieh, Spackenvieh. Ja, ja, hast du da was drin? Hast du da was drin? Oh, der Zombie-Sepp is aufgestanden, schau hie! Peng, peng to your face! Peng, peng to... Oh, Crit, Bitch! Crit, Bitch! Nein, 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 Crit, Bitch! Ja, müssen wir nochmal rundum laufen. Jetzt müssen wir da zwei Sicherungen einstecken, dann müssen wir nochmal zurück. Da liegt mir zwei Loot. Kinder, da liegt mir zwei Loot. Das geht so nicht. Kann so nicht gehen. So, das war der letzte Wort. Merci und tritt auf einen geilen Stream. Ja, Hassenbub, da sag ich merci, Alter, das is eh schon sauber zu viel. Weiß ich nicht, was sich da manche wieder denken. Ich weiß es nicht. Da, jetzt gehen wir mal da hinten, stecken wir mal zwei Sicherungen ein. Brumm, brumm. Ja, Kruzifix, wo rennen die umeinander? Meine Güte, nein, Alter. Ja, Eisenbrunner, da geht's. Bussi aufs Nuss. Verdammte Zombies, ey. Da, er liegt schon noch da am Boden. Ja, so is brav. Oh, da hab ich da was übersehen. Was liegt da? Was ist das? Mitarbeiternotiz! 12. September, in N2 aufgenommen, 45 männliche, 32 weibliche, entsorgt, 60 männliche, 89 weibliche. 15. September, in N2 aufgenommen, leck mir am Arsch! Leck mir am Arsch! Sicherung muss ich einstecken! Mit deinem Kass da! Spacken! Mit Doppel-B. Spacken. Da kommt man wieder noch. Mein Gott, das is ja so eine Rundrum-Raserei da, ich krieg einen Schlaganfall. Spring runner halt, du Nuss. Die verdammte Nuss. So, los geht's. Schneller. Schneller. Wo ist der Sicherungskasten? Wo ist der Sicherungskasten? Da ist er. Nimm. Ja, tu es. Ja. Ja. So. Damit haben wir Platz. Los geht's. Muss alles schneller gehen. Da liegt er da, halb nackert, mit so einem zipfelten Bimbus. Schneller, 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 Jill. Kannst du laufen? Kannst du laufen? Weißt, wenn ich früher so beim Fußballtraining gelaufen wär, dann hätt mir der Trainer einen nackerten Arsch gehaut. Einen nackerten Arsch hätt er mir gehaut. Mach auf jetzt da, schneller. Hebel betätigen, nicht umeinander. Mei, diese Controllersteuerung. Weißt, diese Resident Evil Engine, die war so geil. Also die ist geil, brauchen wir nicht diskutieren. Aber die Controllersteuerung, die merkst du ihm halt durch und durch, gell? Die merkst du ihm halt durch und durch, merkst du ihm die. Das ist nichts für mich. Nein, das ist nichts für mich. Los geht's. Müssen wir jetzt wieder durch den Schlitz durch? Ja, das gefällt mir. Das mag ich. Das mag ich. Was reden die eigentlich schon wieder? Ja, du, hey. So ist brav. So ist brav. Der Price schreibt's richtig. Zusammenreißen, Leute, der erste Mod ist da. Darf man nix mehr schreiben von Husu hier, Husu da und die ganze Husu-Schar. Schau, ich hab gekonnt, dass wir da durchlaufen. Wie viele Slots haben wir jetzt frei? Zwei. Wird schon passen, ey. Wird schon passen. Wahrscheinlich stehen jetzt da unten wieder 15 Zombies umeinander. Wahrscheinlich triggern die nochmal was extra, wenn ich jetzt das Ding aufklapp. Lass mich raten. Lass mich raten. Here goes. Ah, okay. Das war's. So, ein Slot haben wir. Was nehmen wir da mit? Was liegt da? Liegt da was? Hinten war eine Heilung, gell? Wir nehmen aber mal das hochwertige Schießpulver mit. Weil, wie mir der weise Rat des YouTube- und Twitch-Chats mitgeteilt hat, aus zweimal hochwertigem Schießpulver kann man Deagle Moon bauen. Und ich hab gehört, Deagle Moon größer all. Ich mein, hab ich bloß gehört, ob das der Wahrheit entspricht. Aber ich glaub schon. So. Chilli, Sprinti, Sprinti. Komm, nix mehr jetzt mit chillen, chill. Ha, chillen, chill. Schneller, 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 schneller. So, das dun wir verstauen. Was haben wir da? Ist da Brandgranaten, Minengranaten, Arschlochgranaten, brutale Granaten, kleine Granaten, große Granaten, CO2-Granaten, Granaten everywhere. So, ja, ich weiß schon, wir haben sauber zu oft gespeichert, aber ganz ehrlich, bevor dass ich diese einzelne Scheiße da nochmal machen muss, Speicher die lieber 180 Mal. Ja? So, Netflix und Chill. Ah ja, oh, da geh ich. Wer? Was? Ja, wir haben ja immer noch einigermaßen gesund, das passt schon. Haben wir schon noch einigermaßen gesund, das passt schon. Wie viel Heilung haben wir dabei? Ja, zwei. Ist schon recht so, ist schon recht so. So, jetzt drücken wir da hin. Halt, ja, hau ihm die Sicherung ein jetzt dort, fix. Beispiel, Birger flucht YouTube Monetarisation. And it's gone. Ich sag das ganz ehrlich, ich scheiß auf die YouTube Monetarisation. Einen Riesenhaufen. Sag ich dir, wie es ist. Wenn ich wegen dem Fluchen aufhör. He got away. Ah, ist er tatsächlich in den 20 Minuten, wo wir mir jetzt umeinander gegichtelt haben, ist er da wirklich, ist er uns entkommen? Haarscharf, haarscharf, Leute. Den haben wir grad noch versäumt, Leute. Ganz knapp, ganz knapp. Ach so, da kann man sowieso gleich nochmal speichern. Ja, freilich speichern wir da gleich nochmal. Einfach, weil wir's können. So, jetzt mal her da. Unfertiger Bericht, Herr Geilbefe. Diese Gichtfotzen da oben sind mir echte Zipfelschwinger. Hans, tatsächlich. Hast du sehr gut erkannt. Unfertiger Bericht. 13 Uhr, RC infiltriert, sporadische Unruhen, Beginn der Mission. 19:30 Uhr, fünf RPD-Polizisten gegen ein Pack von 20 beobachtet. Polizisten in 20 Minuten dezimiert. Aha. Ist das etwa alles Absicht von Umbrella? Was? Loot nicht vergessen. Sprengi, was für ein Loot, Alter? Was für ein Loot? Wo ist Loot? Testlauf an der Universität. Pack inklusive Hunde zum Campus umgeleitet. 64 Prozent. Was, den ganzen, wenn sie jetzt da nur mehr rundum rennen und die ganze Scheiße sammeln. Bist du deppert? 64, also da liegt wieder irgend so ein Deagle-Ding. Ich schau noch mehr auf Karten gleich, okay? So. Mehr Loot, mehr gut. Verwandlung in 2 Stunden, keine Überlebenden. Erfolgreichstes Treffen der MV-Kolonne, werde ersten Versuch bei Dämmerung starten. Ja, dann kann ich wenigstens sagen, didn't read. Oh, oh, oh. Ich glaub, das mit dem Loot hat sich gerade erledigt. Außerdem, Programmer brauchen keinen Loot. Oh, da hinten, da. Tyrell. I got through. They're willing to negotiate. Oh, der ist doch schon wieder bissen worden. They'll call off the strike if, and this is one big ass if, we can deliver the vaccine to them before they launch. Ja, aber da hat Anti-Vaccine Karen was dagegen. Hours, maybe. Then let's not waste one more second. This way. Mit Tyrell! Also einen größeren Nasenbohrer-Namen haben wir nicht gefunden wie Tyrell! Ich glaub, der war einmal mindestens Mitglied bei den Bloods oder Crips, da bin ich mir sicher. Schön. UBCS heißt nämlich Uber Blood Crip Special Elite Einheit. Wieso haben sie nicht ein bisschen mehr schnell wie, oh Gott. Stop? Stop and do what? I got your back. Ja, ich glaub, ich lad lieber mit Pumpgun nach, Tyrell. Let's get this done. Ah. Tyrell, ich bin mir nicht so hundertprozentig sicher. Ich glaub, ich lad hier mal die Pumpgun. Hä? Gott sei Dank, Mann, gibt's ne Pumpgun. Und los geht's jetzt. What a fancy look. Sneaky peeky. Tyrell! Ja, schön mit der Pistole drauf, das hat schon immer geholfen. Now! Keep going. We're almost there. No! Ja, steh noch ein wenig, steh. Oh, der ist schon wieder grantig. Ah, Alter, du stinkst aus der Fotze wie Zigeuner aus dem Mostil! Ah! Alter, der ist. Ah, der ist so grantig, der Mock. Oh, das Garagendial. Aber bei diesem ist ein etwas robusteres Garagendial. Ja, Garagendial. Okay. Ja. So lang ist also um den Tyrell getrauert worden. Nobody gives a fuck. Warum? Warum? Der Carlos, wenn stirbt, dann dauert's wahrscheinlich eine Viertelstunde. Was ist jetzt da? Nein. Was, wenn wir das machen? Okay. Was ist da los? Ja, passt schon, UBCS. Undefined Ballen. Fast hätt's mich gehabt, oder? Merci dir. Oh, muss ich da meine Batscherle drauf tun? Was? Na, muss ich jetzt wieder irgendeinen Scheiß suchen? Ich mag nix mehr suchen! Ich mag jetzt nimmer! Was ist da? Meine Güte, was? Mei krumme Nalfeier, muss ich jetzt wieder irgendwas. Aha, schau hier, hochwertiges Schießpulver. Kann man das gleich mal. Hey, ich hab da vorher auch eins mitgenommen. Was ist das jetzt wieder für Kass? Hab ich das eingelagert? Hast was gegens Mostviertel gesagt? Ich weiß nicht, was das Mostviertel ist, Bro. Brudi, I don't know what Mostviertel is. Oh, I got some Mag-Munition, das ist gut für uns. Merci dir übrigens, Herr Seichi. So, bis dahin meine Bestände überprüfen. Also unfassbar viel Munition haben wir für nicht, gell? Ja, wenn wir schon da sind, speichern wir halt einmal das 30. Mal, weil das ist ja wurscht. So, weiter geht's. Was haben wir da? Scheiß zum Lesen, ich hab keine Zeit zum Lesen. Oh, da ist was Grüns. Da ist was Grüns, das nehmen wir mit. Wie viel Platz haben wir? Einen Inventarplatz muss gelangen. So, die stehen ja nachher sowieso irgendwann auf. Müssen wir folgedessen da auf. Schauen wir uns einmal die Karten an. Sehen wir nicht viel. Sehen wir nicht viel! Sehen wir nicht viel! Ist ja wurscht. So, servus, hallo. Sehen wir wieder nicht viel. Da geht's lang. Oh ja. Das springt wieder, aber garantiert. Ja, machen wir Sicherheitsschuss. Ja, so. Ja, ja, check. Ist schon. Ist schon. Ja, ja. Zu offensichtlich, Kinder. Zu offensichtlich. Na, was haben wir hier? Haben wir da? Okay. Ja, ja. Zu offensichtlich, Leute. Ja, in die Fresse rein. Noch mal in die Fresse. Und noch mal in die Fresse. Oh. Weißt, wenn er nicht so deppert wackeln tät, dann wär's nicht so schlimm. Bist du hie? Brudi, bist du tot? Was haben wir da noch? Isaac Graves Tagebuch. Die Bezahlung war üppig. Ende des Gesprächs. Herr Lippler! It's a Mostviertel. It Mostviertel. Gutes Viertel. Was haben wir da? Da geht's nicht. Wackelt halt nicht so behindert umeinander, dann brauch ich nicht so viel Schuss. Kruzifix, Alter, Potato Aim ist voll am Start. Master of Potato Aim! Mit dir da hinten. Du schaust eigentlich noch ganz gesund aus, schau dich an. Raiden! Garagendeal 3, Ganon Nemesis 0. Das stimmt. Aber das war jetzt ja auch ein größeres Garagendeal. Das muss man am Garagendeal auch mal lassen. Wie viel Platz haben wir? Wir haben eigentlich gar keinen Platz. Wir müssen doch irgend so eine ID-Card finden, ne? Give me my ID-Card. Ja. Oh, das ist eine Idee. Okay, okay. Ja, für das hab ich gern das Messer dabei. Da kann man mal einstechen, kann man mal nachschauen, so, was ist da so los? Was ist da so los? Was haben wir da sonst noch so? Hey, Jon Rau. Jon, Jon, ich bin der Depp. Vergeht's grad, ey. Jetzt schauen wir da mal, was da noch so umeinander liegt. Gibt's da Loot? Was haben wir da? To begin vaccine synthesis, place the materials in the chamber. Ja, das haben wir doch im zweiten Teil schon einmal so machen müssen, ne? Synthesis? I have to make it myself? Ich hab keine Zeit, den Scheiß selber herzustellen, Kinder! Was ist das? Da mal ein bisschen hacken. Hashtag Hackerman! Hey, Herrlein! Habe die Ehre! Vergelt's Gott für den Zwickel. Override key removed. USB-Stick, Hackerman. So, die Frage ist, wo wir damit hin müssen. Geben Sie mir mal Ihre Karten. Was haben wir da? Impfstoffgerät. Hochwertiges Schießpulver. Das können wir jetzt aber nicht brauchen. Wir kommen da nach unten. So. Da gibt's ja nicht viel. Wo soll ich denn da hingehen? Da hinten ist eine Tür. Hab ich die Tür übersehen? Hab ich das richtig gesehen? Dass ich einfach bloß wieder mal der blinde Depp bin. Ich mein schon. Oh Gott. Oh Gott. Oh Gott, was züchten denn die da drin? 5 vor 20 Nemesis, spinnst du ein wenig? Oh, schau mal hin. Das ist ein Hing. I see what you did there. I see, I see. Zombie Sepp, du bleibst schön brav liegen, gell, damit das ganz, ganz furchtbar klar ist. Ich mein, da hätt ich was gesehen. Da muss man doch irgendwie graben können. Graben, ich will graben! Der eingelegte Zombie-Sepp. Ja, irgendwie muss ma da, da is auf alle Fälle so e Lüftungsschacht, da kann ma durchgraben, das hab ich schon gesehen. Aber wie ma jetzt da irgendwo umkommen, hab ich noch net ganz gecheckt, muss ich sagen. Da geht's halt aber aa net weiter. Mein ich. E Lift oder so was is die Plattform da net, ne? Ja, was zur Hölle kann ich jetzt mit diesem scheiß Ding da anstellen? Müssen ma nochmal runner. Haben ma da vielleicht en PC, was irgendwo ma den USB-Stick einstecken können? Weiß ich net. Weiß ich net. Die Tatsache, dass da e riesendrum Blutfleck an der Wand is, die... Was is euer scheiß Problem, Mann? Grütze-Nalfeier, diese Arschlöcher sin wirklich unzerstörbar. Unzerstörbar! Da, Nasen kratzen, is wichtig. Ja, wenn die Nasen juckt, geht nix. Da geht nix vorwärts. Haben ma da irgendwo en PC übersehen? Irgendwo en Hörer, da haben ma keinen übersehen. Haben ma da vielleicht irgendwas da damit? Tatsach. Ich hab eigentlich gemeint, mir müssen so Karten suchen. War ich wieder auf Half-Life Alyx? Na, ich bin e Depp. Ja, ja. Jetzt gehen wir hinten rein, wenn wir's haben. Einfach, wenn wir's haben. Lol. Oh shit. Ja, Kinder, das gefällt mir gar net, gell? Das gefällt mir gar net. Oh Gott, was muss ich denn jetzt wieder machen? Was is denn das? Krieg ich das jetzt? Gib mir das. Gib mir das. Her mit dem Schund. Da brauch ich drei von denen Teile, oder? Was is? Kulturenprobe. Was is da drin? I might be able to use this to synthesize the vaccine. Ja, das is halt jetzt Bullshit da unten, weil ich an denen net vorbeikomm. Ich mag eigentlich koi Mech-Munition verkaufen. Was is das? Schießpulver können ma aa net brauchen. Können ma net brauchen. Ich hab eigentlich gemeint, ma braucht drei von denen Teile, aber das werden ma jetzt gleich sehen. Bist du denn da, Alter? Ja, e bissel bist du irgendwo. Kann ma schon brauchen. Also, gibt's da sonst noch was? Da gibt's bloß das Schießpulver. Nochmal geschaut, gescheit. Da gibt's bloß das Schießpulver und nochmal Schießpulver, das brauchen ma jetzt net. Schauen ma mal, was die Deppen da unten also treiben. Ja, das gefällt mir jetzt aa net, dass ich da mit der Deagle da ins Gesicht schießen muss, aber es wird net helfen. Scheiße, da hab ich den jetzt. Ich bin einfach net getroffen, ich bin einfach e Noob. Shit, der rennt immer noch umeinander! Hau ab jetzt! Hau ab jetzt! Na, wo müssen ma jetzt hin? Wir müssen wieder auffi, wenn mich net alles täuscht, oder? Auffi. Ja, gehen ma erst mal speichern, weil die Scheiße mag ich net 100 Mal machen. Immer, das is meistens blöd. Ja, speichert ma, von mir aus speichert ma 80 Mal. Is mir egal. I don't give shits, Alter. Is mir scheißegal. Verstanden? Brauchen ma da sonst noch irgendwas? Tun ma das da herausnehmen. Na, kann ma net kombinieren auf einen Schlag. Scheiß der Hund drauf. Ja, sehr schön. Wer mir da grad mit Geld geschmissen hat, merci, kriegst e Bussi aufs Bauchi. So, ich hab's nix gesehen. Gespeichert wird nimmer. Gespeichert wird nimmer! Dann schauen ma da aus. Alles nachgeladen. Nein, Deagle net nachgeladen. Was, ich tät mir halt die Deagle gern für den Endboss aufheben. Weil die scheppert halt einmal so richtig, richtig. So, was haben ma da? Da rennen jetzt Zombies umeinander, wundern tau's mich net. Voilà. Haben ma uns leicht vertan. So, jetzt stecken ma das Ding da ein. That's what she said! Unauthorized materials detected. Either I've got this wrong or I'm missing a step. Was? Was? Inaktive T-Virus-Probe. Wirkstoff für die Antikörperproduktion. Wird verwendet, um einen Impfstoff zu... Ja, aber was fehlt denn da? Was fehlt denn da? Muss ich jetzt nochmal in diesen Drecksraum runner, wo dieses Arschlochviech umeinander rennt. Kruzifix! Kann ich den Stick da wieder raus, oder brauch ich den für irgendwas Bestimmtes? So. Bleibt offensichtlich. Der muss weg, der nervt. Scheiße, jetzt verkackt mir die ganze Mun! Wegen euch Drecksviecher! Kruzifix, pure Absicht! Scheiß Resident Evil Arschlöcher! Un dafür krieg ich zwo Pumpgun Juice. Is des eier Ernst? Ihr Zipfeldrescher is. Oh, servus. Ja, des is zu offensichtlich, Kinder. Ich glaab selber net, dass der do hinten liegen bleibt. Hey, Schorle, vergelt's Gott für die 59, kriegst en Bussi aufs Nussi. Was hammer do? Schießpulver. Brauch kein Schießpulver. Noch irgendwas für den Impfstoff. Leit wollen geimpft werden. In Fallout übrigens aa. Ich erkenne Parallelen. So, was hammer jetzt do hinten? Bestimmt aa wieder irgend so ein Hurensohn. This must be what powers it. Potato aim, Bruder. Potato aim, yeah. I got the potato aim. You got the potato aim. Hey, Kreuzbot! Du brauchst nur e zwoates Mittel, was du zum Kombinieren musst für den Impfstoff. I'm on my way. Also, mir mal einschieben. That's what she said. Hey, Kreuzbot, merci für den Euro. Herr Schaller, vergelt's Gott für den 1,50. Des is e Bussi aufs Nussi. Kriegt alle ganz viel Bussis aufs Nussis. Auf die Nussis. So, wo muss ich jetzt hin? Irgendwo is doch jetzt do e Tür aufgegangen. Ah ja, do hinten. Ja, geht schon. Oh, was hammer do? Was hammer do? Des is e Kiste. Hätt so ausgeschaut, als kannt ma des aufmachen. Oh nein. Töte mich! Tyrants. Was, Tyrants? Han des die aus dem ersten Teil, oder was? Ja. Lass mich ran, die kommen alle gleichzeitig. Und die do hinten, die komischen Fleischknädeldeppen. Servus, grüß Gott, ich bin der Fleischknädeldepp, ich war do. Mein Gott, ich hab kein Inventarplatz! Die Frage is jetzt aa, was tun mir mit dem Inventarplatz, wenn, naja. Wir müssen ja noch e zwoates Mittel. Oh, do wird zwischengespeichert. Do wird zwischengespeichert. Eigentlich hätt ma gar net so oft speichern müssen, weil es speichert eh sehr oft dazwischen. So verplant, wie der Birger sich bei den Bosskämpfen anstellt, mindestens. Herr Springe, des möcht ich aber mal sauber überlesen. Komm. First try. Is des klar? First try, bitch. Schneller. Halt, muss ich wieder. Out of the way! Fuck off, du Mistviech, du hockst rechts! Ja, immer des war merci. Ja, kannt jetzt do einmal irgendwas Nützliches drin sei? Wo hammer des jetzt noch? Des hammer doch grad schon gefunden grad. Wo war denn des? Des war unten, oder? Des holen mir uns. Na? Die hammer gar net lang umeinander, des holen mir uns. Weil do können mir nämlich Granaten draus machen oder irgendwelche Säuregranaten draus machen. Ich hab des Gefühl, die brauchen mir jetzt dann. Ich hab des Gefühl, die brauchen mir jetzt dann. Zurück aus. Zurück aus. Vielleicht sollt ich einmal öfter einfach mit dem Granatwerfer reinrotzen. Weil's eh scheißegal is. So, kombinieren. Jawohl, Säuregranaten. Nice. Und des mir gleich einmal Dinge. Und weiter geht's. Weiter im Programm. Weiter im Programm. Los geht's, Brudi. Oh, Liftphone. Very nice. So, die Tatsache, dass mir 1300 Zuschauer sind, sagt mir, dass mir uns dem Ende nähern. Is nämlich allweil so, wenn kurz vor Events werden die Leit bei mir. Frag mich net warum. Als täten sich die Leit dieselben Events so wie vier, fünf Mal anschauen. Du bist doch aa net hie. So, dann leg dich hie, du Natter. Ha? Du Natter, du. Ja, dann reißt sie gleich, gell? Dann reißt sie erst einmal sauber. Du Nudelwurscht. Gibt's des Wort? Wenn net, dann gibt's es jetzt! Möcht nix hören. Was hammer do? Ausdruck meiner Besorgnis, ja. The Nemesis. Ah, sie nennen ihn Nemesis. Wer hätt des erwarten können? Na, do hätt ma nochmal sowas. Hätt ma Nochmal Schießpulver. Ah! Boah, leck, Alter, meine Reflexe san unvorstellbar, Alter! Ah! Du bist mir Aim wie e Kartoffel. Oh yeah, Kartoffel-Aim. Was zur Hölle tu ich da drin? Brudi, was mach ich hier? Sprengstoff A, Schießpulver. Scheiß auf den Sprengstoff Y irgendwas. Ah, da is noch was. Aha! Lass mich raten, ich kann's nicht nehmen. Tu ihn da jetzt. Pistolenschutz schmeißt ma weg. Okay, this looks like it might be used in vaccine development. So, wie schauen ma aus? Wie san ma beinand? Schauen ma mal, dann sehn ma's schon, wenn jetzt da einer von eich Arschlöcher noch mal aufsteht, krieg ich en verkackten Drecksvogel, Alter. Was kann ma kombinieren? Was soll en Scheiß, was zur Hölle soll ich denn kombinieren? Ich hab nix zum Kombinieren. Ach, ma kann das Ding kombinieren. Ja, aber ich hab nicht gewusst, ob das jetzt schon da geht. Ich mein, das muss ma an der Station machen. Außerdem bin ich Pro-Gamer, ich brauch keine vier Pistolenschuss. Schnauzen halten im Chat! Hunter und Nemesis Zap taugt Säure gar nicht. Ah. Das ist eine nette Information, wer immer das war, merci. Der Usus schreibt auf Chinesisch. Ja, wenn er's kann, Alter. Ah! Fuck you, bitch! Gibt's keine mehr Granaten ins Face! Alter, die lebt beide noch. Spinnst du? Woo! Ah! Alter, ich hab keinen Mut mehr. Ah, lass mich! Lass mich, wenn jetzt da der Tyrant raussteppt, dann flipp ich aus, Alter. Wir haben was hin. Sehr schön. Vielleicht muss ma die Igel doch öfter hernehmen, ich weiß nicht, was ich mit mir verhalten soll. Jetzt wart einmal, jetzt lassen wir mal da noch. Säuregranaten. Da sind jetzt drei Säuregranaten drin. Wenn da noch mehr Hunter kommen, dann muss mir einer wieder mehr Säuregranaten ins Gesicht einschießen. Das hilft uns jetzt alles nix. Ein bisschen an der Nasen kratzen, so. Ja, jetzt soll ich schön brav liegen bleiben. Dann können wir mittlerweile auch den Scheiß da einsammeln, nochmal sicherheitshalber. Aha. Haben wir auch noch was übersehen? Aha. Wunderschön. Die kommen, die kommen. Okay, haben wir noch zwei eingesteckt? Jawohl. So, war das. Da gehst her. So, wer kommt jetzt da wieder alles daher? Die Heilung nehmen wir auch gleich mal mit. Und die Heilung. So. Ich hör doch da schon wieder Sachen. Ich hör doch da schon wieder Sachen. Brauchen wir doch gar nicht diskutieren. So, wo muss denn irgendwie hin? Muss ich da rauf? Oder oben? Nein, war's nicht. Warte mal. Nein, war nicht. Okay. Okay. Mit das, was war da oben? Ja, jetzt. Reißt's mich auch nicht lang, gell? Mir schon klar, dass da jetzt wo irgendwo noch alle Viecher daherkommen. Das ist mir schon klar. Ja, das ist mir schon klar. Ganz ruhig, ganz ruhig. So, jetzt steckst du mal her, mei. Okay, wer immer da wieder die ganze Zeit mit Geld schmeißt, mir ist. Oh Gott, was ist denn das wieder? Was? Was zur Hölle soll denn das sein? Nochmal zwei eingesteckt, jetzt. Kann man das irgendwie, kann man das mal rückgängig machen? Was ist das? Wird das irgendwo beschrieben, was das ist? Da liegt doch irgendwo so ein Zettel umeinander. Da. Essay zum Impfstoffding. Für die effizienteste Synthese eines Impfstoffes sind sowohl ein Antigen und ein Adjuvans erforderlich. Das Antigen produziert eine Immunreaktion, während das bla bla bla. Indem man Proben der beiden kombiniert, kann man eine potente Impfstoffbasis herstellen. Indem man diese Impfstoffbasis mit unserer eigenen Verarbeitungsanlage aufbereitet, kann diese größere Menge Impfstoff erstaunlich leicht hergestellt werden. Darüber hinaus führt die Verwendung meiner neuesten Antigen- und Adjuvans-Proben tausendfache höhere Antikörper. Da ist die Arznei nicht nur ein effektiver Impfstoff, sondern kann womöglich auch dazu eingesetzt werden. Wow, super toller Hinweis! Für was mir halt dei Fotzen und sagen, was ich drucken muss? Was is denn das wieder für ein Behindertenscheiß? Wow, low, mid, high, wuhu. Was is das? So, ich druck in der Mitte, dann kriegen's alle 10. Dann druck ich nochmal. Warum kriegt jetzt, was is das? Mid, high, low, mid, high, low. Was? Ach. Man kann den Status da unten verändern. Ich hab gemeint, man bläst da irgendwie Energie in die Teile rein und je nachdem, was du druckst, kriegen die anderen auch und dürfen nicht überhitzen oder irgend sowas. So, das ist eine absolut sehr unnötige Mechanik. Ich weiß nicht, was das da sucht. Was hat das da? Das ist nur da, damit's nervt. Das ist nur da, damit's nervt. Ich mein, das funktioniert ganz anders, grundlegend. Das is mir jetzt zu blöd, das zu erklären. Aber jetzt sag, Cutscene, Nemesis-Zeit. Die Puzzle in Resident Evil 3 sind auch schwach. Ganz ehrlich, was ist das jetzt gewesen da? Da gibt's maximal neun verschiedene Möglichkeiten. Was ist das für ein Kass? Ja, stich dir selber in den Hals rein, Jill. Das ist immer schon die beste Option gewesen. Ja, spätestens jetzt war's eh wurscht. Aber jetzt sag, jetzt mach ich wieder zum Laufen. Oh Gott, wir haben schon wieder fast hier. Haben wir schon wieder fast hier, oder ist das? Oh, oh. This is a very nice perspective. Brudi muss los. So. Lass du mich da? Ja, weiter geht's. Very nice. So. Ja, du bist der Jill, Jill chillt nimmer. Ja, jetzt hast du, ja, der Pistolen. Immer mit der Pistolen, das ist eine ganz gute Option, ganz eine gute Sache. Der mit seinem ekelhaften Pläschel, Alter. Ja, ich druck so schnell wie ich kann. Ich bin stärker wie der Nemesis. Schneller! Ja, wie krass muss ich noch W drucken, Alter? Ich druck, glaub ich, 40 Mal in der Sekunde. Was soll denn das? Schneller! Schneller! Kann ich sonst was machen? Alter, ich hab einen Turbo-Knopf. Was soll ich machen? Was halten? Ich muss wirklich halten. Das ist behindert, Alter. Ich bin auch ein bissel behindert. Aber sonst war's ja langweilig. Die Symbolik da sagt eindeutig, du sollst drucken und nicht halten. Oder sieht das irgendjemand anders? Ja, siehst du, der YouTube-User schreibt zum Beispiel, ich hätt auch gedacht, spammen. Ja, für was, warum pulsiert das dann? Nein, das sagt nicht halten! Herr Olutsch 95! Nein! Tut es nicht! This is a lie! Hauptsache, wir fahren schon wieder mit dem Lift, das ist gut. Vielleicht war's auch einmal angebracht, wenn man einfach hinschreibt: Hey, halten! Ist doch bloß ein Gaudi. Aber die Pulsiererei sagt mir halt wirklich. Ja. Oh Gott. Das heißt nix Gutes, was da alles gibt. Heißt nix Gutes. So. Kombinieren wir da rein. Jetzt Konzentration, Kinder. Wir haben nur einen Pumpgun-Schuss. Das ist nicht so viel. Die, glaub ich, wären wichtig. Granaten. Was haben wir da noch? Jetzt kombinieren wir mal das da zusammen. Jetzt pass auf. Mei, wie ich die ganze Zeit schon auf Tab druck, damit man aus dem Ding rauskommt. So, dann laden wir den bis da rein. Hoppala. Dann müsst eigentlich lar sein. Dann dust mol die hier und Minengranaten hammer aa. Man kann net mehr stacken wie sechs Granaten, ne? Dann nemme mer doch lieber mol Brandgranaten und Explosivgranaten, dät ich aber aa gern mitnemme. Aber Heilung dät ich halt aa gern mitnemme. Das heißt, die eine Brandgranaten, die dun mer weg. Wie hammer überhaupt den Granatwerfer drin? Ja, das werden mer net optimisen kenne. Den mer verstauen. Dann mache mer so. Dann mache mer die Explosivgranaten. So, kenne mer jetzt noch irgendwas da? Ja, mir kennte mer eigentlich verstauen. Dust mer mol das grüne Kreidl außer. Dann kombiniere mer das zusammen. Mir kenne uns bloß einmal heilen. Das wird uns zum Verhängnis. Sag ich dir, wie's is. Sag ich dir, wie's is, wird uns zum Verhängnis. Mache mer so. Mache mer so. Dass da ein bissel schöner aufgeräumt is, damit mer uns auskennen, wo der Hase läuft. Ah, mir kenne uns zweimal heilen, passt schon. Kenne uns zweimal heilen, passt schon. Das dun mer da auf, bloß ein bissel wenig Munition hammer halt, aber das is, glaub ich, ganz normal in Resident Evil. Die Explosivgranaten nemme mer mit. Die dun mer außer und dann sind mer gesteckt voll. Dann speichert mer, weil ich jetzt langsam aber sicher das Gefühl hab, dass es jetzt dann aufs Maul gibt. Oh Mann, ich geh mol Schlitten fahren, gell? What in God's name is this place? Ja, eine richtig geil klassische Boss-Area is das, liebe Jill. Wieder schön zwischengespeichert, damit man nix mehr ändern kann, is eh klar. Ja. Jetzt muss ich noch schnell was nachschauen. Muss ich noch schnell was nachschauen. Hammer mir net ein erweitertes oder verbessertes Dings, liegt da was? Ah ja, wahrscheinlich. Hammer da? Aha, nochmal Brandgranaten. Die kenne mer aber leider net mitnemme. Die kenne mer leider net mitnemme, aber das is net so schlimm. Muss ich nochmal schnell was holen? Muss ich nochmal schnell was holen? Hammer mir da ein verbessertes Schießpulver gehabt? Net, gell? Nein, kann man keine. Kann mir leider keine Pumpgun-Schuss mehr machen, das wird nicht helfen. Jetzt schauen wir uns erst mal an, was der Boss kann. Na? Jetzt is da net Harley Quinn eingesprungen? Ja. Ausschauen tut sie so. So, jetzt schauen wir mal. Nemesis Sepp. Jetzt gehen sie mal her da. Ja, ja. Ja, ja, ja. Da kommt der Fischzipfel. Schau da noch. Oh, what do we have here? Nikolai, don't! Herr Schreiner, merci, das is z'viel und du weißt das. Gfreit mich, wenn's dir taugt. Viel Spaß weiter. Für das, was gleich kommt. I don't think the wisdom I've been trying to impart on you is getting through. Now, I know you can't put a price on life. But I'm in this business to get paid. So let's make a deal. You go down there, battle the Nemesis, and I'll record it all and sell the combat doc. Put on a good show, and maybe I don't need the vaccine. Agreed? Good. What? Mister Nemesis! So, jetzt schauen wir erst mal, was der Deal is. Machen wir so. Der is erst einmal ziemlich grumpy. Okay. Ja, ich kann mich 4 Stunden nicht rühren! Was ist das wieder für eine Option, Mister Nemesis? What? Woo! That was close! Alter, ich bin das Dodging Master bin ich. Na, schau mich an, Alter. Dafür bin ich der Potato Aim Sepp! Ich weiß nicht, was ich dem tun soll, genau. Also, es scheint. What? Fortsetzen, first try. Das ist kein Ladebildschirm. What? Das ist. Säure interessiert ihn mal überhaupt nicht. Das ist einmal das Erste, was wir feststellen. Deswegen nehmen wir, was nehmen wir? Scheiß Säuregranaten interessieren ihn überhaupt nicht. Nehmen wir Explosivgranaten. Ja, okay. Das ist jetzt Sacki. Das ist Sacki. Gleich nochmal. Kann man das überspringen? Ja. Naja, die interessieren ihn schon. Man muss da mit Sicherheit auch irgendwas mit der Umgebung machen. Timing gleich mal einprägen. Wieso bin ich da jetzt? Ich bin an der Mauer. Okay. Es juckt ihn überhaupt nicht. Juckt ihn das, was ich da tue? Aha. Jill, is that you? Carlos? Es juckt ihn. Okay. You're okay. Okay, okay. Let me spot for you. Good idea. Was, was, was? Okay, irgendwas ist mit dene Teile. Aber was? Watch it, you've got company! Come out and play, shitbird! Now! Rip that fucker apart! Schon verstanden. Da kommen die auch noch daher! Ja, Alter, ist gut! Ist gut jetzt! Komm! Ja, ja, renn du. Lauf du da oben und komm. Here comes some more! Wo ist er jetzt? He's hiding behind tank 4. Was, was, was? Oh shit. Da ist doch irgendwo Zeig gelegen. Ja, lauf, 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 lauf. Laufen, sehr gut. Got some more incoming. Ja, ja, die scheiß Zombie-Deppen sind am Boden. Come out and play, shitbird! Yeah! Hat mich das jetzt wieder nicht interessiert? Fuck! Ja, okay. Von die Zombie-Seppen können wir davonlaufen. Wir heilen uns jetzt aber beim nächsten Schlag einmal. Number 5! I got this. Not what I intended to hit. But I'll take it. Oh, der ist so grantig! Ah! Yeah! Bin mir nicht so hundertprozentig sicher, was wir mit denen. Here comes some more! Jawohl. Ja, ja, ist schon gut. Ist schon gut. Ich hab nur noch Säuregranaten, das gefällt mir gar nicht. Gefällt mir gar nicht. Die jucken nicht. Ah, ich muss, ja, ich weiß nicht mehr, jetzt weiß ich halt einfach nicht mehr, was ich tun soll. Ja, okay. Da haben wir noch einen Deagle. Ja, ja. Ja, super. Super Sache. Jill! Here comes a crane. Das war's halt noch nicht, das ist auch klar, aber ich hab kein Mun mehr! Ich hab kein Mun mehr! Come on. Jill, stay back! Oh, das war, das nenn ich mal eine saftige Backerfotzen. Hashtag Backerfotzen! Also manchmal hab ich den Eindruck, das erklären wir nachher. Erinnert mich bitte dran, die Mechanik im Bosskampf. An das erinnert's mich nachher bitte. Das ist jetzt schon das zweite Mal, wo mir das auffällt. Oh, wieder jetzt in Säure geht, zersetzt. Das bringt ihn doch wieder nicht um. Ja, obwohl, ja, jetzt lauft schon gscheit, schau hin. Ja, das ist das erste Mal, wo ich sagen kann, so. Okay, I'll meet you up ahead. Nikolai, where did you go? Ah, shit, mir haben nicht gut benannt. Mir haben nicht gut benannt, ne? Dann tun wir lieber die Glas. Haben wir da irgendwas zum Heilen oder so? I have to get that vaccine back. Ja, muss ich da nicht mit dem anderen Affen da neilaufen, oder was? Oder wenn jetzt, oh ja, da können wir wenigstens ein bisschen Ammo mitnehmen. Jetzt pass mal auf, acht Minengranaten, außer damit. Brandgranaten, außer damit. Zweimal Pulver außer, das außer. Da haben auch noch 33 Schuss drin. Das Kampfmesser nehmen wir auch mit. Warum nicht? Dass wir auf, kann man die irgendwie untersuchen, kombinieren? Nein, kann man nicht. Grüezi, fix. Ja, dann müssen wir im Menü einfach schnell umschalten. Das hilft uns jetzt nichts. Das müssen wir nehmen, weil sonst haben wir einfach hin. Oh, da ist eine Erste-Hilfe-Spray drin, das ist gut. Was haben wir da? Waffenspezifikation. Herr Nemesis! Ist der Josef Nemesis. Merci für den Euro. Ich bin leider nicht schnell genug gewesen, dass ich es jetzt nicht lesen kann. Tut mir leid. Bezeichnung des Projekts: Ferromagnetische Infanterie-Railgun der nächsten Generation. Entwicklungscodename Finger. Entwicklungsleiter, leitender Forscher der NEST 2, Colonel bla bla, Kaliber 60 Millimeter, Mündungsgeschwindigkeit 6000 Meter pro Sekunde. Das ist ein wenig was. Eliminierung von Biowaffen im Falle seines Ausbruchs. Aha, zusätzliche Hinweise. Die extreme Feuerkraft hat den zusätzlichen Nutzen, dass sie das Ziel komplett vernichtet und nichts zurücklässt. Ich hab das Gefühl, der Nemesis selbst steht auf Fingern. Seh ich das richtig? So, das kombinieren wir jetzt einmal zu Pistolenmuni zusammen. Dann nehmen wir Pistolenmuni. Wenn's ist, wechselt man nachher einfach im Menü die Pistolen. Mehr können wir nicht mehr. Wir haben nicht mehr. Speichern, Alter. Speichern, Brudi. Ist klar, dass das noch nicht der Bosskampf war. Das war in Resident Evil noch nie. So, wer hupft jetzt da aus der Glasscheibe raus? Hoffentlich keiner. Garantiert kommt jetzt noch der Säuresepp irgendwann. Der verdammte Säuresepp! An der Stelle übrigens einmal an alle: Like da lassen, wenn's euch gefällt. Dankeschön. It's done. It's done. Give me the vaccine, you greedy son of a bitch. No, no, no. You greedy son of a bitch. You want money. I like money. Seine Stimme ist ein bisschen komisch. We shall make ours an ongoing arrangement. Now drop the gun. Blät! Ja, jetzt kommt der Fleischsepp und wirft mit seiner, weiß ich nicht, mit seiner Milz umeinander. Schau da. Er ist eine Kackwurst geworden! Franziska! Dere! Vergesst nicht den Zwickel. Have you ever seen anything so incredible? Ja, das ist sehr erstaunlich. Ja, Arschloch, das expandiert. Expansionsanus. Oh Gott, schau da noch. Wie soll ich den jetzt umbringen? Ich hab nur noch 60. Was, Nemesis. And you can't put a price on life. Good luck! Ja, good luck, Alter. Ich hab keine Schuss mehr. Was soll ich machen? Jill! Ach, Brudi. Go after Nikolai. Ja, Carlos! Save the day, Carlos! What about you? Ich brauch den M4 jetzt. We're running out of time. I've got this. Na, you got nothing! Du kannst nothing, Jill, du hast keine Schuss mehr! Just so you know, this is the last fucking time. Ja, da bin ich mir, du glaubst wirklich, das letzte Mal ist, okay. Brudi muss los. Oh Gott, Brudi muss los. Wo muss ich hinschießen? Ich hab keine Ahnung, ins Gesicht. Huh. Ja, wo? Ich sehe keinen Anhaltspunkt. Das Herzl vielleicht, hä? Nein, nicht. Gesichterl vielleicht. Opening compartment. Ah, da war ja was mit einer Railgun. Brudi, Railgun. Wow! Psst! Psst! Was ist das? What? Was ist jetzt kaputt? Cooldown in progress. Please reactivate power sources. Ja, verstehe, okay. Damn, it needs power. Damn, it needs power. Weiß ich net, kann da Schuss net, das Ding hat, Alter, was is denn das jetzt? Das schaut aus wie ein Schiff in Eve. Ah. Felt that, did you? How about some more? Ja, ich hör di schon dropsen. Ich hör di schon dropsen, Brudi. Gib ihm. Gib ihm einfach die Faust. Dann möcht er mich sauber abfüßen. Ja, ich bin aber der Der killt mich. Oh, leck mich. So, jetzt musst du doch irgendeinen Stress haben, wo ich das einmal in Ruhe einschieben kann. Kann ich jetzt da mal in Ruhe was einschieben? Du kriegst gleich noch eine mit der Railgun. Power sources remaining. Okay, dann muss ich die jetzt, muss ich mich schicken, seh ich das richtig? Ja, ich versteh schon. Hab schon verstanden, Brudi. Hab schon verstanden, Brudi! Mir erinnert sein Gesicht immer so ein bissel an ein Alien. Oh, Herr Geibiffi, vergeht's gut? One power source remaining. Ja, ja, Power Source hier, Power Source da, dei Mama is a Power Source, Alter. Ja, ja, schick die. Schieb an! Schieb an! Back on your ass. Ja! Nice one, Chili Vanilli! Und jetzt hat er wieder so Beutel wahrscheinlich. Und jetzt haut er gleich wieder furchtbar fies zu. Gib ihm! Eine mit der Brücke! Bzzz! Bzzz! Kaputt! Bzzz! Er is schon absurd ekelhaft, der Batzen, gell? Ja, ich bleib jetzt oben, jetzt tun wir nimmer. Steck's ihm geil ins Maul. Steck's, ja, geil! Jetzt gib ihm! Next time, take the fucking hit! Alles klar! Scheiße, was für ein Loch das. Ja, okay, jetzt is er weg, Alter. Mach, psst, Nemesis kaputt. This is the badass shit, den ich sehen möcht. Und dann jammern se alle umeinander, dass man weibliche Protagonistinnen, Protagonisten, warum ich jetzt dort aufgehe, weiß ich nicht, weil ich glaub, ich hab in das Loch hinter müssen. Und dann heißt's aber, dass weibliche Protagonisten aber in Filmen und sonst überall nicht genügend gewürdigt werden. Und schlechte Rollen kriegen und so weiter. Vollkommener Bullshit, wenn deine Spiele und Filme mit weiblichen Protagonisten einfach nur Rotze sind, dann kann ich euch auch nicht helfen. So muss das ausschauen. Ich weiß überhaupt nicht, wo ich hin muss. Das ist immer noch nicht gut. Garantiert dadurch, dass der Fleischbatzen nochmal kommt, Alter. I can still catch him. Fix Mario, Alter. Kann jetzt da nicht einmal irgendwie ein Moon umeinander liegen, da tät ich mich um einiges sicherer fühlen, Kinder. Wenn ich jetzt gegen den Russenteufel auch noch kämpfen muss, dann war's das halt jetzt. Ja, oh, ich hoff, du nimmst nicht seinen Auslandskrankenschein dafür dabei. Den, glaub ich, braucht er nicht mehr. Das ist aus. Den hab ich kaputt gemacht. Den hab ich zerrissen. Mein Gott, nein! Nein! You're not going to stop. Merci dir. Promised you this, didn't I? No! Do you have any idea what you've just done? Don't know. Don't care. My client ordered me to reduce Umbrella to rubble. 10 minutes until missile impact. Der erinnert mich schon wieder an Fallout. Achtung, Achtung, ein atomarer Angriff ist gestartet. Miss Valentine. Shame you didn't listen to me when you had the chance. Ja, wer hätte das gedacht? Erst der Bösewicht muss erst nur drei, vier Zeilen labern und sie dumm stellen, dann kommt der Carlos saves the day. Und dann gibt's einen Schwanz ins Maul. Carlos, gib ihm, Carlos! Ah, das war ein sauberer Kick. Linke, rechte, im Beinlein. Hagel. Uppercut. Schieß, du Nuss! Schieß, du Nuss! Nein, du schießt ihm! Nein! Nein! I can't! I'll hit you! Do it! You have to! Du, wenn du ihn jetzt umbringst, dann musst du. There's no other way. Ich schieß ihm in den Kopf, ich bin Pro-Gamer, pass auf. Ich hab Vollgas daneben geschossen. Ich hab einfach Vollgas daneben geschossen, ich hab trotzdem getroffen. Pro-Gamer! I told you I couldn't leave you in a Carlos's world. That would just be too cruel. Der stirbt jetzt net, Alter. Kannst net bringen. Das kannst du nicht bringen. Da, der Russenteufel krabbelt im Eck umeinander. Schaut halt ein wenig, net schmusen. Mein Gott, na, Kinder. Kinder. Ja, gib ihm den Zauber, weißt du schon. Da muss er jetzt mal eidrehen werden. Blöd. There's a price tag for everything. Even letting the world burn. Who are you working for? Da wird sogar das. If you get me out of here, I'll pay you whatever you want. Yes, it is. You're a fool. You're a fool! Ja. If I die, Herr Bauer, jetzt hören Sie halt einmal auf, bitteschön. So bin ich wieder da. Also, ja, Endboss hast du versaut. Ja, Railgun Platz 1, Platz 2 Garagentür, Platz 3 Carlos, net der Nemesis. Ja, für seine genialen One-Liner. Er stirbt ja jetzt wahrscheinlich sowieso, weil halt in 10 Minuten, hat's geheißen, die Raketen einschlägt. Aber dann überlebt er halt irgendwie und keine Ahnung, ob's im Teil 4 mit dem irgendwie weitergeht. Oh, this looks like a Abspann. Zurücklehnen, genießen. Jill, you all right? Herr Bauer, merci übrigens. Ganz furchtbar finster. Das wird's gewesen sein mit dem Russensepp. Get to the chopper! Teil 2, Herr Tuner. Merci für den Euro. Teil 4 hab ich nie gespielt. Also zumindest nie durch. It's finally over. So long, RC. Herr Topset! Wann kommt der Duke 3D? Vielleicht haben wir wirklich so ein hartes Sommerloch, dass wir vielleicht mal Duke 3D spielen. Also Duke Nukem. All this death wasn't caused by a monster-making virus. Schaut euch den Abspann an, fix. It was greed. Human greed. I decided then and there, the ashes of Raccoon City would be Umbrella's ashes too. I would end them, once and for all. Kann man klatschen? Man kann nicht so laut klatschen wie bei Teil 2. Aber man kann klatschen. Wie lange haben wir gebraucht? 7 Stunden? 20 Minuten Credits erst mal anschauen. Dauern die wirklich 20 Minuten? Gibt da noch irgendwas? Weiß das jemand? Weiß das jemand? Rating kommt nach den Credits. Kannst skippen. Schauen wir uns das einmal an. Mechaniken im Kampf, Herr Lycan, schön aufpasst. Mit Munition und so weiter. Ah ja. Also wir haben sauber, wir haben 10 Mal bloß gestorben. Okay. Rang C, ultra scheiße. Oh, Abschlusszeit 5 Stunden, 3 Viertel. So. Also. Na, stopp. Spielzeit 6 Stunden, so 7 Stunden ziemlich genau. Nur knapp 5 Stunden über. So, also jetzt einmal Folgendes. Wenn ich das privat spielen tät wahrscheinlich oder mit Spezin auf der Couch, tät das Spiel wahrscheinlich, also Minimum 1 Stunde, wenn nicht sogar 2 Stunden weniger lang dauern. Die ganze Schmatzerei, das Umeinander da. Ich tät auch niemals 33 Mal speichern wahrscheinlich, sondern das ganz anders machen. Das ist einfach was anderes. Wenn du beim Stream sitzt, ist das einfach was anderes. Ja, geil, Nemesis war der ultimative Pimmelmann. Also, Fazit zum Spiel. Merci, Herr Geilbuffet. Es ist zu kurz, definitiv zu kurz. Dasselbe Problem hat aber damals Resident Evil 3 schon gehabt. Dass es einfach zu kurz ist. Es fühlt sich irgendwie eigentlich nur an wie ein DLC zum Zweier, um ganz ehrlich zu sein. Es spielt sich genauso, Das soll net heißen, dass es schlecht is, ja, aber es kommt net an den zweiten Teil ani. Der zweite Teil war halt einfach was Neues. Ja, das war eine Remake-Sensation, die seinesgleichen sucht bis jetzt noch, wenn du mich fragst, bis jetzt gibt's von einem alten Spiel kein Remake, das ansatzweise das alte so übertroffen hat und gleichzeitig in der jetzigen Zeit so ein gutes Spiel darstellt. Das is ein bissel, was is denn jetzt wieder? Ich lag? Warum? Birger, du laggst bei mir übelst. Vielleicht laggt's aber auch nur bei dir. Geht der Stream noch mal? Weiß nicht. Mac, richtig. Was sagst du dazu, dass so viel fehlt? Glockenturm, Park et cetera. Das is was, das gefällt mir ehrlich gesagt überhaupt nicht. Warum? Das sagt mir, dass das Spiel einfach relativ schnell gemacht worden is. Und einfach zu einem bestimmten Zeitpunkt kommen hat müssen. Und das is sehr schade, weil wenn die sehen, dass das funktioniert, dann wird's Remake vom Vierer, was meines Erachtens überhaupt nicht braucht, weil das 10 Jahre alt is oder so, nämlich auch bloß schnell, schnell hingeschissen. Und kosten, sagen wir nicht schnell, schnell hingeschissen, weil es war kein schlechtes Spiel. Wer jetzt immer da grad mit Geld geschmissen hat, hab ich grad nicht aufgepasst. Entschuldigung, merci dir. Und wenn die sehen, dass die Leute das trotzdem kaufen, was jetzt beim dritten Teil natürlich offensichtlich ist, weil sich Teil 2 extrem gut verkauft hat und extrem gute Wertungen gekriegt hat. Jetzt gehen wir mal da weiter. Was kommt denn da jetzt? Kommt da jetzt einfach das Menü? Ja gut, dann soll einfach das Menü kommen. Moment, machen wir die Hintergrundmusik ein bissel leiser. So, damit ein bissel Ton da ist und dann unterhalten wir uns einmal über die ganze Gspusi ein wenig. Weißt du, wie wir das machen? Dann machen wir jetzt so. So, Meatsman! Hältst du von Crysis Remastered? Das weiß ich noch nicht. Oh, Moment. Meatsman, erstmal habe die Ehre und merci dir für den Euro. Der Shop wurde freigeschaltet. Sie können jetzt Objekte im Shop kaufen und sie vom Hauptmenü aus Zugriff haben. Zum Freischalten brauchen Sie Punkte, die Sie durch Abschluss von Herausforderungen verdienen. Was? Was für ein Shop, Alter? Ne, oh, das gute alte Stars-Outfit. Was ist das? Erholungsmünze. Stellt langsam die Gesundheit wieder, wenn im Inventar, erhalten Sie zwei davon, wird der Effekt noch verstärkt. Wie viele Punkte hab ich jetzt da? 7200. Ja, wer will denn das, Alter? Das Spiel ist jetzt nicht. Ui, was ist denn das? Waffe Raiden. Alibaba! So, was soll ich jetzt da sagen dazu? Also, no. Herr Bauer! Nein, es ist nicht wurscht, es ist nie wurscht. Es ist einfach nie wurscht. Alter, ein 50er ist einfach zu viel. Chill halt. Alter, warum? Chill halt einfach. Chill halt einfach. Merci dir, ohne Scheiß. Ich weiß nie, wie ich mich da dazu verhalten soll, ich weiß nie, wie ich da drauf reagieren soll, deswegen machen wir's kurz und knapp. Alter, merci, ein 50er ist zu viel. Es ist einfach zu viel. Okay? Es bedeutet mir sehr viel, weil irgendwie sagt das natürlich, Alter, es ist absolut geil, was ich da mach. Dennoch sitz ich bloß da und red Scheiße. Und deswegen ist ein 50er einfach zu viel. Oder du hast vorher schon, glaub ich, mal, was weiß ich, wie viel da lassen. Dann 25 und 10 und was weiß ich. Wer war jetzt das wieder? Ich hab nicht aufpassen können. Leute, jetzt chillt's. Ich tät so gerne mal einen abschließenden Scheiß zu dem Spiel erzählen und dann müssen wir uns sowieso ein neues Spiel suchen. Das ist mal das Allererste. So! Herr Bauer, merci! Nochmal die Tröte! Eine Ruhe setzen! Dankeschön. So. Für mich fühlt es sich an, als wär das einfach schnell, schnell, schnell hingeschissen. Was nicht heißt, dass es ein schlechtes Spiel ist. Das Spiel hat Spaß gemacht. Ich hoffe, euch auch. Wenn's euch gefallen hat, Daumen da lassen. Wer noch kein Abo da lassen hat, Abo da lassen. So, übrigens geht der YouTube-Chat da wieder. Wenn sich die neue Twitch-Leute fragen, was redet der von Daumen und Abo, oder ich stream auf YouTube gleichzeitig. Herr Raiden, ich hab meinen Namen gehört. Ei, bitte. So. Es fühlt sich weiterhin an wie DLC zum Zweier. Und für 40 Euro darf die Singleplayer-Kampagne nicht bloß 6 Stunden dauern. Geht überhaupt nicht. Also es geht überhaupt nicht. Was sich auch sehr deutlich in den Bewertungen auch schon wieder gespiegelt hat und es ist auch einer der größten Kritikpunkte auf allen Ebenen. So, um das ein bissel zu kompensieren, haben sie diesen Resident Evil Resistance Scheiß angekündigt. Ja, diesen asynchronen Multiplayer-Dings, der funktioniert wie Evolve beziehungsweise wie Left 4 Dead. Mit meine, was man mit Plätschern, tief ausschnaufen und dann Kopf schütteln und weiter geht's. Langweilig. Merci dir. So. Was soll ich jetzt sagen dazu? Das haben se gewusst, ja, dass das nicht fertig ist. Deswegen haben se eben dieses Multiplayer-Ding dazu da. Und das gefällt mir überhaupt nicht. Ich hab da kurz mal ein Runden gespielt, ich weiß nicht, das glaub ich, das werden wir auch im Stream nicht spielen. Werden wir auch im Stream nicht spielen. Herr Brother, saugeiler Stream wie immer, Birger. Freut mich, merci dir für dein Zwickel. Wir haben noch nicht fertig. Wir haben jetzt mindestens noch eine halbe Stunde, wo wir uns jetzt etwas überlegen, was wir als nächstes spielen. Also wir haben parallel, Sprengi schreibt, für 20 Euro war's ein Top-Spiel gewesen. Genau, für 20 Euro. Herr Geibefi, Birger, du gibst alle Leit Bussis und woache Knierscheiben im Mokka-Bussi, ich möcht mit dir Weißwürscht fressen. Das kann man jetzt auch falsch verstehen. Merci dir. Henschbauer, Hashtag Netti. So, jetzt ist ja Ruhe. Wir haben mehrere Sachen. Wir haben Fallout 5 mal angefangen am Wochenende, werden wir weiterspielen. Wir haben Transport Fever, da haben wir noch nicht fertig. Also ich hab mich noch nicht abgespielt, ich hoff, ihr habt euch noch nicht abgeschaut, das werden wir auch noch ein, zwei Mal haben. Kommt's mir nicht mit dem scheiß Landi, ich spiel kein scheiß Landi mehr. Ich kann ihn nicht mehr sehen. Ich will nicht. Ich will einfach nicht. Außerdem war's zu einfach. Wenn ich mal irgendwann wieder 1500 Zuschauer aufwärts brauch, dann spielen wir einen Landi. Im tiefsten Sommerloch. Vielleicht. Aber auch nur vielleicht. Und wenn ich gar nicht mehr weiß, was ich sonst spielen tue. Spielen soll. Ja, passt schon. Als nächstes kommt der Minesweeper Livestream. Kenn ich Rocket League? Selbstverständlich kenn ich Rocket League. Aber, ne. Mr. Major Leon Factorio, dät mich schon auch interessieren. Weißt du, was morgen rauskommt? Morgen kommt Gears Tactics. Hätte, das ist jetzt wieder so ein Spiel, da wo ich mir halt nicht sicher bin, möchte das irgendjemand sehen, keine Ahnung. Also ich werd's mir privat so und so zulegen wahrscheinlich. Ich bin zwar nicht gut in diesen Spielen, aber sie machen mir Spaß. Gears Tactics. Sagt das überhaupt irgendjemandem was? Hätt man da Bock drauf? Keine Ahnung. The Evil Within 2. Nee. The Evil Within hat mir ehrlich gesagt der erste Teil so hart das Graul ausgeschaut, dass ich es zwar nicht mehr angegangen werd. Visage 3, ich mag ja lieber kein Semi. Herr Schaller, vergelt's Gott für den Zwickel. Visage 3, müssen wir warten, bis es rauskommt. Weiß ich nicht. Far Cry 5, nicht, oh, hab ich Fallout 5 gesagt? Ja, Far Cry 5 natürlich. Ich würd lieber das Original XCOM sehen. Lass mir einen Trailer sehen, dann, ja, das ist ein Rundenstrategiespiel. Metro spielen wir auch nicht mehr. Assassin's Creed, da bin ich halt ein Neues grad gekommen, das war Warhammer 40k Space Marines. Ist das nicht auch ein Ding, ist das nicht auch eine Rundenstrategie? Ich bin mir nicht sicher. Ich bin mir nicht sicher. Ich bin mir nicht sicher. Merci, Leute, übrigens einmal an der Stelle. XCOM wäre eine gute Idee. Day of the Tentacle. Tanzer Wolf, was kauft er ein neues Imp? Ich hab ein neues Imp. Call of Duty Modern Warfare. Ein Singleplayer hab ich privat schon durchgespielt, der ist fertig. Aber wir könnten auf alle Fälle einmal wieder ein Community-Zock machen, oder? So die guten alten, die einfachen Maps, 10 gegen 10, jeder kann mitspielen, yeah, yeah. Kennst du Outlast? Sicherlich. Findest du alles in meinem Kanal, Diana. Dankeschön für deinen Zwickel 29. Haben wir alles schon gespielt. Outlast 1, Whistleblower und Outlast 2. Wenn ihr die vergangenen Streams übrigens anschauen möchtet, dann könnt ihr das in meinem Kanal tun. Da sind alle die Videos, sind auf nicht gelistet gestellt, weil ich, wenn die Leute nach Birger suchen, gern hätte, dass die meine How-Tos, meine Kruzifix, meine Musi finden und nicht meine Streams von was weiß ich wann. Herr Henschenbau, Space Marines ist kein Strategiespiel, schau's dir mal an. Was, was? Das tun wir jetzt auch. Schauen wir's uns einmal an. Schauen wir's uns einmal an. Weißt, warum ich so ein bisschen negativ eingestellt bin zu diesem Warhammer 40k Space Marines Ding? Weil's kein einziges gutes Warhammer-Spiel gibt, außer Total War. Haben wir Bock auf Total War Warhammer 2? Das hab ich gespielt, wie es rausgekommen ist, und dann nie wieder. Ja, passt schon. Haben wir damals eigentlich Tomb Raider schon fertig gespielt? Nein. Ich mag auch nicht mehr. Ich glaub, das hab ich schon lange wieder deinstalliert. Ich glaub, ich hab den Speicherstand auch gar nicht mehr. Jetzt pass auf. Wie war das? Warhammer 40k Space Marine. Ist das der Shooter? Schauen wir mal. Hey, Bauer! Du musst da unbedingt Bayern Free. Na, oh Gott, nein, wieder. Nein. Nein. Können wir das bitte lassen, das Thema, bitte? Sonst kommt der auch wieder aus seinem Loch raus, dann muss ich kotzen. Ja, Brother, wie war's mit Detroit Become Human? Jetzt pass auf, wacht. Sofort müssen wir die Textdatei öffnen. Merci für den Fünfer übrigens. Und merci für die Donation. Becker, merci. Würde Shattering vorschlagen. Indie-Horror. Im Sommer keine Horrorspiele. Ja, da muss Winter, Herbst, Winter sei. Das passt irgendwie net zur Jahreszeit. Und mir haben uns so hart abgespielt, ein halbes Jahr lang mit Horrorspiele. Da muss jetzt einfach einmal Ruhe sei. Eine Zeitl. Aber danke dir. So, jetzt pass auf. Wo waren wir? Herr Schaller, wie war jetzt mit 7 Days to Die? Was war denn das gleich wieder? Das war auch wieder irgend so ein Survival-Ding. Net so viel auf einen Haufen. Kruzifix, was war das jetzt? Warhammer 40k Space Marine und dann, was war das andere? Hab ich schon wieder vergessen. Kruzifix! Kruzifix, was war das zweite jetzt? Was war denn das andere, was ich jetzt gesagt hab? Detroit Become Human. Von dem Spiel weiß ich halt gar nix, gell? Jetzt schauen wir uns erst einmal Warhammer 40k Space Marine Trailer an. Gibt's da einen Trailer irgendwie? Trailer. Alter, das ist 10 Jahre alt, das Spiel! Was? Ich tu's jetzt einfach mal her, schauen wir mal den Trailer an. Es ist 10 Jahre alt, ich glaub nicht, dass das was ist, aber schauen wir mal. Aber das ist vertont. Humanity has always looked skyward for its true path. We stood at the edge of destruction and would have fallen if not for the might of the God Emperor and his angels of death. Man muss einmal festhalten, es ist mir ein absolutes Rätsel. Ganz ehrlich, das Warhammer-Universum, so das 40k-Universum, das Fantasy-Universum, bietet eins der geilsten Lores und Welten und Story-Dinge. Wir spielen GTA 5. Nein, nein. Too easy. Tut jeder. Weißt, Sachen, die jeder spielt. Minecraft, scheiß Landi, scheiß GTA, scheiß Counter-Strike oder was gibt's noch? Wenn Valorant kommt, dann spielen alle Valorant. Werden wir wahrscheinlich auch mal tun, aber ist ja wurscht. Eder van der Hart, merci für die Donation, ja? Elex ist eine Totalkatastrophe. Merci dir, Alter, aber ganz ehrlich, mit, oh, wie ist jetzt da zweimal, da ist was kaputt, glaub ich. Warte mal, Alerts, Alerts, machen wir so. Mit Elex kann ich überhaupt nix anfangen. Die Steuerung, die ist schlimmer als in, also ich find allgemein die Steuerung von Gothic so hart zum Kotzen, dass ich kotzen muss. Macht das Sinn? Ich glaub schon. Ja, also keine Ahnung. Ich bin aber so ein Freund davon, das Zeug, irgendwas anderes zum Spielen wie, und ich bin absoluter RPG-Fan, muss man dazu sagen, aber die Gothic-Spiele spielen sich so krass beschissen, dass ich kotzen muss. Und Elex hab ich genau 10 Minuten gespielt, hab die Steuerung gefühlt und hab gespannt so, alles klar, das war's mit uns. Wiederschauen. Geht überhaupt nicht. Überhaupt nicht. Schauen wir uns mal den Trailer an. Was ich dazu sagen wollte, ist absolutäres Badass-Universum und es hat so viel Lore hergeben und so viel Vorlagen geben und niemand ist in der Lage, ein brauchbares Warhammer-Spiel zu machen, außer Total War. Aber Total War ist immer gut, fast. Ja, passt schon, wenn GTA dann nur mit dem einen Ziel, den verdammten Zugang. Tempered in battle. We are the living weapons of humanity. The Space Marines. Warum hängt's denn jetzt? Ich weiß nicht, warum's jetzt hängt. Aber ich weiß, es ist halt ein absoluter Badass-Trailer, aber warte mal, suchen wir mal nach Gameplay. Space Marine Gameplay. Machen wir jetzt einfach mal so. Warum lädt denn das so langsam? Was ist denn das für eine Scheiße? Beschränken wir uns einmal bitte auf PC-Spiele. The Last of Us ist leider Gottes PlayStation-exklusiv, so eine hab ich nicht oder nimmer. Außerdem kann ich mir jetzt, warum kann ich mir jetzt keine Videos mehr anschauen? Kruzifix Internet, ich scheiß dir ins Gesicht! Du saudepperi Rotzscheiße! Jetzt warte mal, da sieht man ein bisschen Gameplay von dem Ganzen. Ich weiß nicht, die Videos ruckeln umeinander. Zum Kotzen. Keine Ahnung. Herrlein! Kenes keinem Edit. Uralt, aber super gut. Was für Ding? Kenes allem. Die kenn ich net. Mir schauen uns jetzt einmal Detroit Become Human an. Das dät mich nämlich tatsächlich aa interessieren. Sehr sogar. Sehr, sehr, sehr sogar. Du mit Detroit Become Human Trailer, German, Deutsch. Es ist schon von 2015, aber das ist noch net so lang her, wie das für den PC gekommen ist, oder? Das war kurz konsolenexklusiv und dann ist es für den PC gekommen, wenn mich net alles täuscht, oder? Jetzt wart einmal. Detroit Become Human PC. Wo ist das? Ist das net? Das gibt's doch für den PC, oder? Epic Games. Freilich gibt's es, bei Epic gibt's es. Was kostet's denn? Das ist erst am 12. Dezember 2019 gekommen, das ist 4 Monate alt, das Spiel. Wie war's mit, nein, für das hab ich keine Zeit mehr, ja. Für das hab ich keine Zeit mehr. Es gibt's im Epic Store seit 12. Dezember 2019, das ist, wie heißt das andere, das mit dem Origami-Dingsbums da? Wie heißt's denn? Oder wie hat's denn geheißen? Heavy Rain ist auf den PC gekommen, 10 Jahre später. Detroit Become Human. Schauen wir uns den Trailer an. Da hätt ich wahrscheinlich sogar ziemlich Bock. Aus welchem Grund hast du eigentlich damals das Subnautica Sub-Zero ausbackelt? War das bloß ein Hustengurtel gegen Visionschock? Nein, weil ich mir gedacht hab, das probieren wir mal aus. Und dann haben wir's wieder bleiben lassen, weil ich mir gedacht hab, das taugt die Leute nicht. Weil das, da, glaub ich, haben sich mal wieder die Zuschauerzahlen halbiert. Dann spiel ich halt was anderes. Easy peasy. So, Achtung, Trailer Time. Trailer Time, Detroit Become Human. Man muss einmal dazu sagen, ich weiß auch nicht, um was das geht. Ja, es geht um Androids, glaube ich, und so weiter und um wahrscheinlich sehr, wie soll ich sagen, kritische Sicht auf künstliche Intelligenzen et cetera. Tippe ich jetzt mal, ich hab keine Ahnung. Wir werden sehen. Video schauen, los geht's, schauen wir uns einfach mal an, was da so los ist. Moment, ich dreh den Sound auf, damit ihr auch was hört. Bissel leiser für mich, wird schon passen. So. PEGI 18. Der Teil gefällt mir bis jetzt schon mal sehr gut. Der Herr Burger! Wie war's denn mit The Last of Us? PC only. Wenn da für den PC ein Remake kommen tät, tät mer's sofort spielen. Das ist auch klar. Sofort auf der Stelle. Ich hab halt keine PlayStation nicht, keine Vierer, beziehungsweise nicht mehr, darum kann ich's nicht spielen. Wenn die neuen Konsolen kommen, überleg ich mir das vielleicht, ob ich mir eine neue Konsole kauf mit The Last of Us 2. Jetzt schauen wir uns das da an. Ah, was? Warum geht da nix? Ah, jetzt geht was. Spiel Schnick, Schnack, Schnuck mit mir. Also, du hast aber keine Händ mehr, das war ziemlich unfair. Was gibt's jetzt da zum Ruckeln? Möchtest du mich verarschen? Ich weiß nicht, was ich mir noch auf den PC stellen muss, dass ich mir Videos anschauen kann, währenddessen ich stream. Ist das dein Ernst, PC? Du kannst mir am Arsch lecken, Alter, was soll denn das? Bist du behindert? Mir können keine Reactions machen, wenn kein Video nicht geht. Was ist das? Kruzifix! Machen wir mit Vorschau aus, ich seh jetzt grad keine Donations, Leute. Wird schon passen, also. Jetzt geht's auf einmal. Na, geht nicht. Mein Gott, ich kotze! Sieh dir alles an. Ja, ja, Birger, kauf dir einen PC für 4000 Euro. Ja, kannst keine Videos schauen. Ja, scheiße, Alter. Scheiße. Scheiße gelaufen, Alter. So, jetzt starten wir mal. Killen wir mal einen Chrome. Der braucht nämlich gerne mal 27 Gigabyte an Arbeitsspeicher. Wir wissen nicht wieso, aber er braucht sie einfach. Also OBS braucht auch so viel. Weiß nicht, was die wieder da haben. Ich weiß es nicht. Machen wir das weg, machen wir das weg, machen wir alles weg, was wir nicht brauchen. Brauchen wir sonst noch irgendwas? Nein, das brauchen wir nicht. Leute, wenn das nicht damit geht, merci, merci. Chillt's einmal. Update-Service weg. Den Scheiß da weg, den Scheiß da weg, den Scheiß da weg. Stromverbrauch sehr hoch. Lol. So, jetzt starten wir nochmal. Nein, dann schauen wir uns den Trailer nochmal an. Okay, ist das was? Was ist jetzt da? Hallo? Super, Brudi. Brudi, saufst du? Brudi, saufst du? Detroit Become Human. Detroit Become Human. So, probieren wir's nochmal. Die Schmiede der Welt. Möchtest du mich vollkommen verarschen? Na, mei PC hat net 4000 Euro kost. Awwer zwoahalb schon. Der Ort, an dem alles. Des möcht mich nur noch verarschen, alles do. Ich krieg, des hat net, ihr seht doch do unten, dass des Video vorgeladen is. Des liegt net am Internet. Ich weiß net! Diese Scheiße, diese Drecksbehinderte! Birger Puls, awwer von schöne Grüße aus Arnstorf. Nein! Schöne Grüße aus Landau. Merci dir. So, vielleicht soll ich mir doch emol endlich den PC für 74.000 Euro kaufen. Vielleicht kann ich dann e YouTube-Video anschauen endlich. Anfing. Ich weiß net, was des soll. Ich weiß net, was des soll. Und alles enden wird. Ein Fehler. Du möchtest mich verarschen? Jetzt probieren mer was anderes aus. Wenn's do geht, lach ich mich tot. Dann lach ich mich tot. Der Meerbusch Kaiser! Ich daat so ridiculous. Was, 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 was? Ich kann leider net nachschauen, im Nachhinein. Herr Kulzer, Killing in the Name of, bring mir du deine Turnschuhe. Hashtag Old But Gold. Rage Against the Machine. Das stimmt. Wobei ich immer leicht kotzen muss, wenn das jemand sagt. Das tut mir leid. Es tut mir leid. Ja, was haben wir jetzt da, der Herr Schaller? Deswegen kauft er e Konsole, da läuft's. Ja, genau. Mit 30 Frames. Gratuliere. Jetzt pass auf. Detroit Become Human. Wenn das jetzt da geht, dann lach ich mich tot. Dann lach ich mich sprichwörtlich tot. Was sagt? Professioneller Nutzer muss doch ein Mac Pro. Ja, ich glaub auch. Ich glaub, es ist Zeit für Mac Pro, Kinder. Es ist Zeit für Mac Pro. Hoppala, falsche. So, das machen wir jetzt so. Kann man das nicht irgendwie besser machen? Ja, das ist ja nicht genau ausgeschnitten da, aber das ist mir jetzt wurscht. Probieren wir's da. Detroit. Hier fing alles an. Killer. Leute, jetzt chillt's einmal. Wir mögen mal da ein Video schauen und ihr hörst mir, Spiel, Shadow of War oder Mordor. Das hab ich schon mal angefangen zum Spielen, das hat mir nicht so gut gefallen. Merci für den Drilling, Alter. So, jetzt kann man jetzt mal ein Video schauen. Welt. So, los geht's. Der Ort, an dem alles anfing. Und ja, ich schau's mir übrigens gerade im Edge-Browser an. Und da Doch die Welt ist anders, als ich sie mir vorgestellt habe. Sie ist dunkel und kalt. Sie ist hart und gewalttätig. Ungerecht und gnadenlos. Fast hat sie mich glauben lassen, ich sei nichts. Weniger als ein Ding. Nur eine folgsame Maschine. Doch tief in meinem Innern fühlte ich etwas anderes. Ein sanftes, warmes Flüstern, das mir sagte: Ich bin am Leben. Ich musste fliehen. Ich hatte keine Wahl. Fliehen, um zu lieben, zu hoffen, zu leben. Um herauszufinden, was diese Kraft in mir war. Vielleicht verändere ich die Welt. Bei mir läuft's auch so epileptisch, ja. Vielleicht wähle ich einen anderen Weg. Jetzt liegt die Entscheidung bei mir. Ich heiße Kara. Ich bin eine von ihnen. Dies ist unsere Geschichte. Holy shit, das schaut wirklich interessant aus. Haben wir für sowas gewappnet? Haben wir da Bock drauf? Es ist halt, also ich seh, da ist wahrscheinlich nicht recht viel Gameplay. Das ist wahrscheinlich sehr viel Geschichte und eigentlich wahrscheinlich fast wie ein Film. Und so wie ich das verstehe, geht's da drum, sie ist Androidin wahrscheinlich und hat halt wahrscheinlich eine Art selbstständiges Denken und Fühlen entwickelt. Und die Stadt Detroit wahrscheinlich hat da überhaupt keinen Bock nicht drauf. Und es gibt halt dann, das ist eine sehr interessante Frage, weil vor solchen Schritten stehen wir ja auch irgendwann. Was tun wir, wenn's nicht bloß mehr beim Staubsaugerroboter bleibt, sondern wenn die wirklich gehen können, wenn die wirklich einigermaßen selbstständig irgendwann mal denken können, was weiß ich, in 100 Jahren. Wie behandelst du die? Behandelst du die als Mensch? Behandelst du das als Maschine? Und so weiter und so fort, keine Ahnung. Also mich würd's extrem interessieren. Ich glaub, das ist geil. Ich glaub, dass die Story, wenn man sich da drauf einlässt und so weiter, kann richtig geil sein. Netty, Birger, ich will ein Kind von dir. Ja, da, glaub ich, hat Birgerin ein Problem damit. Danke dir, Netty. Kriegst ein virtuelles Kind. Okay? Ist das okay? So. Erscht mal SnowRunner, das kommt morgen raus. Na, Alter. Na, ich fahr net 4 Stunden lang irgendwo durch den Wald durch. Na. Just no. So, jetzt muss ich mal das Wichstieche, das ich vorher da her hab, und dann muss ich mal meine Bib abtun, weil die ein bissel undicht ist, leider Gottes. Die hab ich halt falsch zusammengeschraubt, glaub ich. Lena Bella Vogel! Das Spiel erinnert mich voll an den Film Seelen. Den kenn ich ausnahmsweise mal net, den Film Seelen. Das sag ich deswegen ausnahmsweise, weil ich sehr, sehr film- und serieninteressiert bin und eigentlich alles kenn, was irgendwie einen Namen hat und einigermaßen sehenswert ist. Aber gut. Der Herr Springer schreibt, na, kein Detroit-Schmarrn. Warum? Warum? Ist ein Spiel mit 1000 Möglichkeiten. Das hab ich damals einmal mitgekriegt, dass da, also in die Dialoge und so weiter, ewig verzwickt mit 100.000 verschiedenen Wegen, Dings und so weiter und so fort. Ja. Ich glaub, das schaut gut aus. Ich glaub, das schaut gut aus. Ich glaub, das schaut gut aus, das, glaub ich, kann man so mal einbauen. Wir können es ja mal ausprobieren. Ja, einfach mal ausprobieren mit einem Ort. Ich weiß nicht, wie lang dauert denn das Spiel? Ja, was ist denn die durchschnittliche Durchspielzeit? Herr Brother, ist ein Spiel mit 1000 Möglichkeiten. Hab ich grad schon gelesen. Merci für den Zwickel, Brudi, kriegst ein Bussi aufs Nussi. So, jetzt machen wir mal folgendermaßen. Detroit Become Human. Playtime. Was, wer hat da schon wieder mal Geld geschmissen? Ich weiß nicht. Was? 10 Stunden? Hey, das tät perfekt passen, Leute. Das ist nicht zu lang, das ist nicht zu kurz. Will take you approximately 10 hours to beat, depending on how your story branches and how much time you spend exploring. Dann rechnen wir mal mit 12 Stunden. Also fünf, sechs Streams. Das ist echt in Ordnung. Das ist echt in Ordnung. Das ist nicht zu lang, das ist nicht zu kurz. Tun mer. Das tun mer. Wer jetzt da grad schon wieder mit Geld geschmissen hat, merci. Ich kann leider im Nachhinein nicht nachschauen zum 100. Mal heut, weil mich Twitch leider ausgeloggt hat und ich brauch einen Token zum wieder einloggen und ich hab kein Handy da. Ist ein bissel dumm gelaufen. Resi 3 ausmachen. Resi 3 ist schon aus. Deswegen wundert mich ja, warum zur Hölle das so umeinander ruckelt. Ich weiß nicht. Ist ja wurscht jetzt. Auf alle Fälle Folgendes. Mittwoch. Ich weiß ja nicht, nach was mir am Mittwoch ist. Sag ich euch, was ist. Vielleicht ist am Mittwoch, ist mir schon nach Detroit Become Human. Wir werden sehen. Dann, wir haben ja immer noch die Ausgangsbeschränkung. Wir dürfen am Samstag immer noch nicht fortgehen. Dann bin ich mir relativ sicher, dass den Samstag einen Stream gibt um 8. Wenn nicht, dann gibt's ein Video. Wir werden sehen. Herr Nusser! Für so ein Filmabendspiel kann ich Man of Medan empfehlen. Schrei mich halt nicht an. Herr Nusser, das haben wir schon gespielt. Das haben wir schon gespielt, gibt's die Playlist in meinem Kanal. Da kommt auch bald wieder einer. Vielleicht am Mittwoch auch Transport Fever. Vielleicht am Mittwoch und am Samstag Transport Fever. Vielleicht Detroit Become Human. Vielleicht Far Cry 3, 5. Vielleicht, was haben wir noch? Half-Life Alyx haben wir auch noch. Da werden wir auch mit Sicherheit noch zwei, dreimal beschäftigt sein. Also wir haben ja schon noch ein bissel ebbs. Ja, so ist's nicht. Und wenn wir jetzt Detroit Become Human noch dazu tun, dann schaut's schon mal ganz gut aus. Dann schaut's schon mal ganz gut aus. Beat Saber. Ich weiß nicht, ob Beat Saber so interessant zum Zuschauen ist, 2 Stunden lang. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Also der Detroit Become Human Dingsbums hat mich jetzt schon angefixt, muss ich sagen. Die Geschichte klingt gut. Könnte richtig gut sein. Wir werden sehen. Der Herr Bünger, merci für den Fünfer, der gleich kommt. Unbedingt Detroit. Drei spielbare Charaktere, drei Storys, richtig gut. Sowas, so verschachtelte, ineinander hängende Storys feier ich übrigens extrem. Sowas liebe ich auch in Filmen, deswegen mag ich zum Beispiel auch sehr stark, nehmen wir mal Pulp Fiction, ja, der Tarantino macht das gern. Netty, ich habe den besten Bruder der Welt, Hashtag Netty. Ja, vielleicht hab aber ich auch einen Bruder und der ist der Beste der Welt. Who knows? Nein, ich hab keinen Bruder, das war total gelogen. Danke für den Euro. Day of the Tentacle, hast auch drei Charaktere. Da hast du recht. Da hast du recht. Ja. Schau dir bitte Metro Exodus an, ist mega Story und geiles Spiel, bitte, bitte. Ja, das Hauptspiel war mega, hab ich privat durchgespielt, die DLCs sind ein Totalausfall. Herr Bünger, unbedingt Detroit, hammer schon gehat, hab ich schon vorgelesen. Das bin ich net gewohnt, wenn das so lang dauert, bis das aufploppt da, wenn da alles noch da reinkommt. Muss ich, glaub ich, auch wieder umstellen, is nix. Mir werren auf alle Fälle noch e Runden Transport Fever 2 spielen. Sowieso. Ja, das is ja nie zu Ende. Transport Fever is nie zu Ende. Mir kennen bloß net den ganzen Sommer lang Transport Fever spielen. Das Detroit Become Human hat mich jetzt ziemlich angefixt, da hätt ich, glaub ich, ziemlich Bock drauf. Vor allem, weil's e bissel was Gemütliches is, muss aa mol sei. Es kommt das Sommerloch, beziehungsweise das Sommerloch findet bereits statt. Mir müssen nur irgendwie bis in Juli, bis Ende Juli irgendwas zusammenkriegen. Irgendwas müssen mer rausfinden. Dann hammer noch Call of Duty, da ham mit Sicherheit sofort wieder 20 Leut dabei beim Community-Zock, wenn net sogar mehre. Ja. In der GTA-Story hast aa drei Leut, korrekt. Deswegen hat mir die Main Story in GTA sehr gut gefallen, zum Beispiel. Ja, Dead Space fehlt noch e Teil oder e neuer Papst Simulator. Birger, wie war's mit dem Flugsimulator? Wenn der Microsoft Flugsimulator 2020 kommt, oder wie heißt der? Der neie halt kommt, dann werren mer den auf alle Fälle mal spielen, weil der so massiv beeindruckend ausschaut. Und ich stell mir net so eine Monsterkisten her, dass ich ihn dann net spiel. Cool wär halt natürlich, wenn's das mit VR-Brille gibt, das werren mer dann sehen. Sims, Alter, schreibt Frau Lorenz. Steht aa immer noch auf der Liste. Aber erst, wenn mir gar nix mehr einfällt. Ja, das sind so die kleinen, aber feinen Trümpfe. Wie aa der Landi und Minecraft. Wenn einmal gar nix mehr geht, ja, spielen mer wieder Minecraft. Und schon hammer wieder voll. Führt eich, was, Alter, les einmal die scheiß Nachricht, also spiel einmal Mittelerde, Mordors Schatten, weiß ich net. Pass, ich tu mich auf, wenn ich was verzähl und schreib net 100 Mal dasselbe, dann wissen sie das vielleicht. Keine Ahnung. Resident Evil 1 Remake, dann Zero. Ich weiß schon, da hammer aa schon mal angefangen damit. Das hammer aa noch. Witcher 3 hab ich schon 260 Stunden lang drin versenkt und hab alles gemacht, was man im Spiel machen kann, außer die Gwent-Quests, alles andere is erledigt. Wie war's mit The Forest? Ich mag diese Survival-Spiele net. Die han so überfüllt und alle die gleichen und Ding, ich mag sie einfach nicht. Genauso wie Green Hell vorher und so weiter und so fort. Wer war jetzt das? Mister MX Gaming, merci, aber merci, merci für den Fünfer, das hätte kein Fünfer kosten müssen. Da kannst du ultimativer Survival Pro werden, weil Bin Birger steht für Pro Gamer. Ich hab The Forest schon e bissel gespielt, allerdings damals irgendwann in der Beta oder so. Die Spiele sind net alle gleich. Sie sind alle gleich. Schauen bloß anders aus. Hol dir en PS4-Controller und zock Until Dawn. War da e Option eigentlich, gell? Aber da kommt doch auch, kommt net auch von Man of Medan e neuer Teil demnächst irgendwann? Wahrscheinlich aber erst nach der Sommerpause. Also, wir müssen mal bis zur Sommerpause irgendwie kommen und danach ist es Cyberpunk und das eine oder andere Horrorspiel, vielleicht ist Visage dann auch da, dann haben wir wieder ein halbes Jahr was zu tun. Naja. VR Rick and Morty, Virtual Rickality. Das war eigentlich auch mal eine Idee, ja. Aber das schreibe ich mir mal mit auf, weil das, glaub ich, wirklich lustig ist. Und selbst wenn's nicht lustig ist, es ist Rick and Morty, es muss lustig sein. Rick and Morty VR. Cooking Simulator kommt auch irgendwann einmal wieder. Detroit Become Human mit meinem Humor war schon geil. Kann aber durchaus sein, dass ich sehr ernst bin bei dem Thema. Weil es gar nicht so weit hergeholt ist wahrscheinlich, um was da geht. Wenn fertig bist, dann gibt's ein Bier. Ich hab nicht ganz gelesen, aber ich glaub, ich hab's verstanden. Mach ich. Merci. Birger zockt, magst du JRPGs? Na, na, ist mir meistens zu abgedreht. Deswegen kann ich zum Beispiel auch nichts mit Final Fantasy anfangen, wo ich so gerne etwas damit anfangen können würde. Wenn wir Sims spielen, können wir auch gleich Sudoku machen. Ja, genau. Das ist wie Titanic, bloß ohne D. Was? Merci. Visage kommt im Juli, der dritte Teil. Ja, ja, das hör ich jetzt schon zum fünften Mal. Dass er im Februar kommt, dann kommt er im Mai und jetzt kommt er im Juli. Das glaubst du wohl selber nicht. Glaub ich erst, wenn's da ist. Und wenn, dann heben wir's uns auf für den Herbst, Winter. Herr Schreiner! Ah ja, genau, hab ich ja schon. Herr Schreiner, vergelt's Gott für den Zwickel, Brudi. Der Gurkenrick. Turn me over, Morty. I'm a pickle, I'm a pickle, I'm a pickle, Rick. Hitman ist vielleicht, glaub ich, auch ganz lustig, ja. Hitman schreiben wir ein, weil Hitman, glaub ich, wirklich auch ganz lustig ist. Ja, da kann ich mich so richtig geil dumm anstellen wie der letzte Vollidiot. Heute ist mein 18. Geburtstag. Liebe Grüße gehen an Birger und den Live-Chat. Also liebe Grüße und schönen Abend. Hendrik Manz, alles Gute zum 18. und lass dir deinen ersten legalen Schnaps schmecken. Nice. Birger, jetzt muss ich schon mal fragen, wo sind denn die Man of Medan Streams? Da gehst du in meinen Kanal, druckst auf Playlists und dann ist da eine Playlist von Man of Medan. Du findest die in der Suche nicht. Du findest meine Livestreams nirgends in der Suche, weil alle diese Videos, also wenn ich mit dem Stream jetzt da fertig bin, dann konvertiert YouTube ein Video draus. Ich möcht net, dass die Abo-Box meiner Abonnenten mit jedem zwoiten Tag einem 2 bis 4 Stunden Video vollgemüllt wird, weil das keiner anschaut. Ja, zumindest net die breite Masse. Darum stehen die automatisch auf nicht gelistet, dadurch findest du in der Suche net. Du gehst in meinen Kanal, scrollst ein bissel obi, da sind alle Playlists drin, die du suchst. Mittlerweile haben wir ein bissel mehr Playlists, dass die nimmer alle nur in e Reih gingen. Dann gehst oben im Reiter auf Playlists, dann sind da alle drin. Jedes einzelne Spiel, sauber sortiert. Ich hab mir wirklich Mühe gegeben, dass man das einigermaßen gut findet. Man muss nur schauen. Wir waren jetzt mit einem guten alten Blödschmatz zwischendurch, so wie das Ende vom letzten TF2-Stream. Das ist, ja, kann man auch mal dazwischen reinhauen. Warum nicht? Heast, Birger, eh alles egal, spiel Lego Star Wars. Hey, nix gegen Lego Star Wars, das soll ziemlich gut sein. Merci für den Euro, Alter. Wie war's mit Blasphemous? War mal ganz was anderes. Das kenn ich sogar. Das ist so ein Dark Souls Jump'n'Run, glaub ich, gell? Ja. It's time to get swifty. Get Schwifty. Ah, ich liebe diese Serie. Hätt da net auch schon lang Staffel 4 kommen sollen? Ne, ist egal. Ja, schauen wir mal. Schauen wir mal. Es sind auf alle Fälle ein paar tolle Vorschläge dabei gewesen. Da findet man schon was. Detroit ist auf jeden Fall auch was zum Nachdenken. Korrekt. Ob ich da so viele Witze drin mach, da bin ich mir nicht sicher, weil das gar nicht so unernst ist, das Thema. Find ich. Wenn's um das geht, was ich mir vorstelle, um was das geht. Wir werden sehen. Aber wenn irgendein dummer Scheiß passiert, kann ich doch mei Fotzen wieder nicht halten. Weißt du eh, was ist. So. Ja. Also keine Ahnung. Dann weiß ich's auch nicht. Freunde der Sonne, ich hoff, euch hat Resident Evil 3 gefallen. Wir haben ja schon wieder durch. Leider, ja, aber mei, vier Streams, der letzte hat sechs Streams dauert, letztes Jahr. Wubbelubbedubb-dubb. Wubbelubbedubb-dubb. Get Schwifty! Nice. So, das Erste, was ich jetzt tue, ist Netflix einschalten und Rick and Morty schauen. Wenn ich nicht eine ziemlich ekelhafte Wunde am Bugel hätt, tät ich mir jetzt in den Pool sitzen, bei 40 Grad und tät mir zwei, drei Folgen Rick and Morty anschauen. Das ist gut. Womit ich jetzt grad einmal angefangen hab, ist, ich weiß schon, Schande über mein Haupt, ich bin absoluter Witcher-Fan, aber ich bin kein so ein krasser Serien-Fan. Ich hab grad angefangen mit der Witcher-Serie. Und holy shit, die ersten zwei Folgen sind schon mal okay, okay. Du hast mir dann gefallen, nimm kurz dei Brille ab. Na, warum? Küss mein Brillenglasel, Brudi. Merci dir. Und ich muss sagen, der Schwertkampf in der ersten Folge hat mich sehr beeindruckt. Wenn er die fünf, sechs Typen da verrammt und dann die Tussi. Ja, ganz ehrlich, ist gut gemacht. Kannst du sagen, was du magst. Kannst du sagen, was du magst. Ja, und ich hab's Ewigkeiten ausgezögert, bis ich mir jetzt den Witcher mal anschau. Dann schau ich mir halt den mal auf der Couch, hilft das sowieso nicht. Herr Nusser! Alles klar, entschuldige. Was? Was? Was hab ich jetzt schon wieder da? Da kommt mir so vor, als wär diese Donation schon vor einer Viertelstunde gewesen. Ich weiß nicht mehr, was das gegangen ist. Du brauchst dich bei mir nicht entschuldigen, um Gottes Willen. Hab ich irgendwas falsch gesagt? Oder ist falsch verstanden worden? Ich wollt dann, no offense! No offense! Merci für den Zwickel, Alter. Was ein Zwickel? Ich hab's vergessen. So. Ach so, es gibt die vierte Staffel von Rick and Morty schon, aber nur die ersten fünf Folgen. Ja gut, ich warte mal, bis alles da ist, weil ich mich genau kenn. Ja, ich schau alles in einem Zug durch, wenn ich anfang, und dann bin ich wieder traurig, wenn's vorbei ist. Und wenn ich wieder bis nächste Woche warten muss, bis die nächste Folge kommt. Das gefällt mir nicht. So. Freunde. Aimi, du wolltest noch was zur Spielmechanik vom Endboss sagen. Holy shit, gut, dass du das sagst. Und zwar, ihr habt's ja selber mitgekriegt, wie mir jetzt beim letzten Endboss in Resident Evil 3 dermaßen knapp die Munition ausgegangen ist, bis auf ein paar wenige Schuss. Ich glaub, und das war nämlich schon einmal beim Nemesis-Bosskampf so, da hab ich, glaub ich, mit dem letzten Schuss, mit dem letzten verfickten Schuss dann den Boss, oder mit die letzten zwei oder drei Schuss. Und reingegangen sind wir mit 20 oder 30 Bazooka-Schuss und was weiß ich was alles. Und dann hast du drei Schuss übrig und dann fällt der Boss auf einmal um. Ich glaub, dass das gewollt ist. Ich glaub, dass das Spiel, ja, Marandl, merci für den, Mister Andal, merci für den Euro. Ist gewollt. Merci dir. Staffel 4 ist ja nicht komplett heraus, ja. Es ist, ja, ist wurscht. Und ich glaub, dass diese Mechanik so ein bissel drauf schaut, wie viel Munition du noch hast. Und wie weit du schon bist und so weiter und so fort. Und damit du absichtlich diese Panik schiebst, so, fuck, ich hab kee Mun mehr, fuck, ich hab kee Mun mehr, fuck, ich hab kee Mun mehr. Und damit du dieses Gfell kriegst von, boah, leck, Alter, der letzte Schuss killt en. Oder du triffst jeden Schuss, jeder Schuss sitzt und du sammelst alles und du lootst alles und du hast alles dabei, du hast alles verarbeitet und du bist extrem sparsam mit der Munition, dann glaub ich genauso, dass des das Spiel registriert und dann is net so. Dann hat der Boss ganz einfach e unsichtbare Lebensleisten und es geht einfach rober, wie's rober geht. Aber wenn sich des, glaub ich einfach, des war bei fast jedem Bossfight so. Ani, Dankeschön. Ich hab's leider net lesen kenne. Hab ich irgendwie so des Gfell. Sprengi, wenn du die Waffen Schrotflinten, Granatwerfer nicht einsammelst, übersiehst, bekommst die auch automatisch vom Bosskampf in der Mitte. Ah, okay. Keine Ahnung, ich weiß net, des is nur e Theorie. Es hat sich zweimal im Spiel so angfühlt. Ich geh da eini mit unendlich Granaten, 34 Pumpgun-Schuss, 90 Pistolenschuss und ich verballer alles bis auf e Magazin oder so und dann fallt er um. Des glaub ich, keine Ahnung. Keine Ahnung. Es gibt doch auch e paar so Spielmechaniken, wo des absichtlich so gemacht is, tatsächlich, auch bei normale, in Shooter hauptsächlich, dass sich des öfter so anfühlt, als darfst du mit dem letzten Schuss den letzten Gegner umbringen. Bei BioShock is zum Beispiel so, dass der erste Schuss von einem Gegner nie trifft. Hab ich mal irgendwo gehört. Nie. Cyberpunk 2077 musst spielen. Oh nee, Dankeschön, des wirst wahrscheinlich in der letzten Donation, ich kann es nicht lesen, es tut mir so leid. Des werden wir auf alle Fälle spielen. Des is mal so sicher wie Amen in der Kirch. Eh klar, merci dir. Mac, aber hast recht, war noch nie so, dass ich bei null war und gar nichts mehr machen konnte. Des, keine Ahnung, ich glaub, da is e Mechanik dahinter, wenn sie sich ja so hiegeht, dass, des is ja ziemlich einfach zu machen wahrscheinlich. Händchenbau, it's time to get swifty. Es is ja ziemlich einfach zu machen, wenn sie so hiegeht. Es is der Stand deines Inventars, wie viel Munition dass du dabei hast, wie gut bist im Spiel, ja, wie is die Treffergenauigkeit, bla bla bla. Und wie weit is der Endboss? Ja. Und dann is es ganz einfach so, keine Ahnung, es hat sich zweimal im Spiel in 6 Stunden gegen Nemesis so angefühlt. Nämlich einmal, da wo er die ganze Zeit an der Mauer rundrum lauft, wo du dann diese Minengranaten hinschießen musst, wo er dann einlauft, explodiert und dann schießt er wieder in die rote Rakete ein. Hey, rote Rakete, rote Rakete! Da war's genau das Gleiche. Aber ganz genau das Gleiche. Ich hab unendlich Munition gehabt und was weiß ich und eingerotzt, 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 eingerotzt. Hat mich nicht interessiert. Hab mich sterben, also hab mich umbringen lassen, haben wir's nochmal gemacht und ich bin wirklich mit extrem wenig Munition da rausgegangen. Mit fast keiner mehr. Is nur e Theorie. Hat sich so angefühlt. Tät ich cool finden. Warum nicht? Es hat mich schon e bissel in Panik jetzt versetzt. So, fuck, Alter, wenn da nochmal e Phase kommt, bin ich gefickt. Alter, wenn da nochmal e Phase kommt, bin ich gefickt. Und es is auch knapp hergegangen. Wie viel Schuss haben wir noch gehabt? Keinen einzigen Pumpgun-Schuss mehr. In der Bazooka haben wir alles verschossen. In der Deagle waren noch zwei Schuss drin, glaub ich. Und dann hab ich noch e Pistolenmagazin gehabt. Egal wie viel. Aber Finale, Britzenwaffen aus dem Zeus-Gelege war das Beste. Hat mir mehr gefallen wie der Raketenwerfer vom Leon. Ja, es is e bissel übertrieben. Das is also e bissel das Problem von Resident Evil, dass jetzt halt einfach, jetzt ab dem vierten Teil wird's einfach übertrieben. Ab dem vierten Teil hab ich deswegen auch keins mehr gespielt. Also richtig gespielt. Ich hab's Vierer gespielt, nie durchgespielt. Ich hab's Fünfer gespielt, nie durchgespielt. Ich hab's Sechser gespielt, nie durchgespielt. Das war einfach zu übertrieben und immer krasser und immer mehr Action und bla. Das war kein Resident Evil mehr für mich. Kreuzbad, das mit Munitionsproblem stimmt nicht, mit dem Messer geht's auch. Das werde ich nie vergessen. Ich schwöre, das ist jetzt keine erfundene Geschichte, werde ich nie vergessen. Mein erstes Durchspielen in Resident Evil 1. Classic Resident Evil 1. Das darf halt irgendwann 1997 gewesen sein. Vor 23 Jahren. Ja, da waren wir Kinder. Ich hab voll, also sechs Schuss Bazooka Granaten dabei gehabt, ein Magazin, also a volle Pumpgun und ich glaub, zwei oder drei Schuss für die Schrotflinten, keine Pistolenschuss mehr und ein Messer. Endboss-Fight mit dem Tyrant, ich hab mit der Jill gespielt. Frisst alle Bazooka-Schuss, frisst alle Pumpgun-Schuss, frisst alles, was da ist, und er lebt noch. Wenn ich da gstanden so, okay, da war a Spezi dabei, ich bin mir nimmer sicher, wer genau das war. Ich glaub, es war, ich bin mir nicht sicher. Das is jetzt wurscht, wenn ich mir das erklär, aber ich bin mir nicht sicher, wer da dabei war, aber ich glaub, ich weiß noch. Und dann stellen wir uns hin, ja, wir haben nur das Messer, was sollen wir machen? Tyrant kommt auf mich zu, ich stell mich mit dem Messer hin, ich schwöre dir bei Gott, Brudi, ein Messerstich, und er fallt um. Ich hab gemeint, ich muss sterben. Ich hab gemeint, ich muss sterben vor lauter Ausflippen. Und dann muss der abhauen und so weiter und dann gibt's noch diesen legendären Endkampf, wo da jemand a Bazooka vom Helikopter runterwirft. Die Szene hab ich nie gesehen. Die hab ich nie zu Gesicht gekriegt. Genauso wie in Resident Evil 2 zum Beispiel ich diesen Mister X nie gesehen hab. Nie. Egal, ob ich's mit dem Leon durchgespielt hab, das, glaub ich, hab ich auch wahrscheinlich oft genug im Remake vom Zweier gesagt, den hab ich nie gesehen. Ich hab mir damals in die Heftel immer durchgelesen, an welche Stellen der aus der Vent rauskommt und, und, und. Nichts. Ich hab den nicht einmal zu Gesicht bekommen. Frag mich nicht, warum. Weder mit dem Leon noch mit der Claire. Keine Ahnung. Keine Ahnung. Gab ein B-Szenario. Aber das muss man sich doch freispielen, oder? Und der Sprengi schreibt, das Inventar im Original Resident Evil 1 war auch der Horror. Ja, war's, aber das hat dazugehört. Damals war das einfach noch anders. Keine Ahnung, da war das noch nicht so schlimm. Also da hat das einfach dazugehört. Ich find ja, das gehört heut noch dazu. Dieses Inventarmanagement, wenn du alles mitnehmen kannst, was du tragen kannst, dann war's ja langweilig. Also kannst du einfach immer umeinander, ja, nimm mit, nimm mit, nimm mit, Loot, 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 geht schon. Naja. Freunde der Sonne. Jetzt is Schluss. Das mit Detroit Become Human, wer das als erstes getippt hat oder vorgeschlagen hat, guter Mann. Guter Mann. Das haben wir uns auch schon einmal angeschaut, glaub ich, oder drüber geredet einmal kurz. Ja, da wir mittlerweile ja wissen, dass weit andere Spiele möglich sind im Stream und ihr habt Bock drauf, das werden wir uns einmal anschauen. Freunde, wir werden sehen, was am Mittwoch kommt. Ich weiß noch nicht. Das entscheid ich Nachmittag irgendwann. Sepp aus Minga, merci für deine Streams. Du brauchst dich bei mir nicht bedanken, dass ich stream. Ich bedank mich bei euch fürs Zuschauen. Wenn's euch gefallen hat, Daumen da lassen, Abo da lassen, Glocken aktivieren, wer's noch nicht da hat. Herzlichen Dank. Dann merkt ihr, wann ich online gehe, nämlich jeden Montag und Mittwoch um 8. Solang der Corona-Sepp draußen im Kreis springt, auch am Samstag, nicht sicher, aber fast immer. Samstag ist diesmal ausgefallen. Nächsten Samstag bin ich wahrscheinlich wieder da. Da ebenfalls ab 20 Uhr. Herzlichen Dank für die ganzen Donations heute schon wieder, die schon wieder vollkommen eskaliert sind. Das muss nicht jetzt mal sein. Fix Mario, das glaub ich, kann ich noch 5000 Mal sagen. Das ist eh wurscht. Merci an alle neue Mitglieder. Press F for Respect für das Kuppel, press Doppel-F for Respect für die Mods. Merci fürs Zuschauen. Ich geb euch ein Bussi aufs Nussi. Habt eine schöne Woche. Bleiben Sie gesund. Es war mir eine Ehre, Sie belustigen zu dürfen. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Wir sehen uns am Mittwoch um 20 Uhr, tät ich sagen. Und jetzt halt, get schwifty und ab ins Bett. Ist jetzt die Kamera runtergerutscht? Schon ein wenig, gell? Ja, das lohnt sich schon, mal sauber auf den Tisch zu hauen. So, jetzt schleicht's euch. Habe!